Hümi hackelt sich meent, sagt mer des so, weiß ich net. Des Zeig do uff d'Seiten rammer, des rammer uff d'Seiten, des rammer uff d'Seiten, Bib dun mer her für d'Cutscenes. So, Tröte dun mer do her, na, Tröte braucht mer jetzt, hat's geheißen. Ja, du weißt, was es ist. Ah, ich weiß eh, was es ist. Timmy Boy, der weiß des. Ja, Timmy weiß, hallo, grüß dich wieder heim. Ich hör mich net einmal selber. Des heißt, mir brauchen jetzt, hör ich mich selber schon. Her, YouTube, hier 20 Sekunden, des is einmal ebbes. Timmy Boy, popp einmal. Wer nennt mer eigentlich die Leit, die donaten, obwohl mer noch gar nix überhaupt sieht und hört? Weiß ich net. Nein, Maxi, nein! Nein, Maxi, nein! Ja, les das jetzt. Der Meister heit a neu wieder pünktlich am Start auf Aschens Hake to your face. Stop it. Net schon wieder eskalieren. Net rein eskalieren. Maxl, merci dir. Ich glaub, ich hab dich am Freitag übersehen, wie's passiert is, und ich hoff, du warst net da, wie ich's dann gemerkt hab. Na, jetzt kommt ihr auch noch mit der, ich hab noch net einmal Habidere gesagt! Austrian! Schluss damit! Witz! Was macht a Leprakranker im Kriegsgebiet? Er fahrteilt se am Gelände. Ich kenn bloß, was macht der Leprakranker in der Disco? Tanzen, bis d'Fetzen fliegen. Ich glaub, den hab ich schon gehört, da war ich noch 11 oder so. Das is lang her. Das is extrem lang her. Ein sehr alter, sehr guter Freund wird heit 40. Und da is mir einmal so bewusst worden, so mit Fuck, Alter, jetzt, Alter. Alter. Austrian, merci dir! Maxl, merci dir! Schluss damit! Tommy, wieso bist du net angezeigt? Schweinerei! Aber die haben einen geilen Stream, Tommy, Kuss auf die Nuss. Selbstspieler, hast du das Hackl eh geschliffen? Das hab ich Vollgas geschliffen. Zeig ich euch gleich, ich war fleißig. Ich war fleißig. Das hab ich schon lang nimmer da. Aber jetzt, Moment einmal. Moment einmal! Hab ich! Ich bin's. 1 Birger, 1 Montag, 20 Uhr, God of War Teil 2. Teil 2. Hackl to your face und Thor über den Haufen schlagen. Ne, das haben wir letzten Freitag schon da. Wer das nicht gesehen hat, nachholen. Wo ist der Nachschau-Squad? Weiß ich nicht. So, Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Selbstspieler, merci für den Resub. So, wir schauen mal aus. Grüßen wir erst mal in diesen Sauhaufen rein. Wieso hör ich da schon wieder keine Hintergrundmusik? Das ist so behindert leise, das ist nicht. Das war am Freitag auch schon so, gell? Irgendwie, warte mal. Irgendwie mag ich das nicht. Ich weiß nicht, was da los ist. Irgendwie mag ich die Musik nicht. Weiß es nicht. Ich glaub, dass es mir wurscht ist. Wer weiß da damit? Grüß mein Haufen. Hab die Ehre an die, nein. Oh Gott. Die hab ich schon lange nicht mehr gesehen. Was ist da los? Ich hab gesagt, wenn du weg bist, hör ich auf. Ist doch schon klar. Ich war wegen meiner schlechten Gesundheit beim Arzt. Dieser hat mir Moorbäder verschrieben. Als ich zweifelhaft fragte, ob das hilft, meinte der: „Nicht wirklich, aber Sie können sich schon mal an die feuchte Erde gewöhnen.“ Halt doch dein Maul. Warum gehen die YouTube-Donations schon wieder nicht? Was ist das? Lümzep! Lass dir den Hackelberger schmecken, Sprengi WB. Weiß nicht, wo du die letzte Zeit über bist. Kriminalfeier, Himmi, Hackel, Sackel, Schund. Nein! Schluss jetzt mit deinem Scheiß! Was? Wo in der Liste? Ja, wo haben wir eigentlich schon wieder? Ja, da sind schon, wo muss ich noch? Ja, okay. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Merci dir. Schluss jetzt mit goldenen Rahmen. So schaut's aus. Kuss auf die Nuss. Herr Kubala, auch schon lange nicht mehr gesehen. 31 Monate. Drauf erst mal 3 Liter Bier auf der Wiesn. Ja, die hättest du dafür auch kaufen können. Nein, eine hättest du gekriegt für die 31 Monate im Oktoberfest. Ja, kann mir das irgendjemand bestätigen? Irgendjemand hat mir gesagt, am Samstag war Stadtfest in Landau und irgendjemand hat mir gesagt, ein halber der Gickerl im Oktoberfest kostet 25 Euro. Ist das wahr? Kann mir das irgendjemand bestätigen? War jemand dort und hat nachgeschaut? Ich weiß es nicht. Cinetic, merci dir! Heit hat's mein Koder geschafft, scheiß Leberzirrhose. Was? Am Freitag, oder? Warum ein Fragezeichen hinten dran? Das verstehe ich nicht. Press F für den Koder vom Cinetic. Was nochmal? Was nochmal? Nochmal, jetzt mal langsam. Da war ich gehört! Tommy! Wieso erst heit? Ist die Frage. Schlosserbub. Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. So schaut's aus. Und jetzt tät ich sagen, ab in den Chat, hab die Ehre, Toni. Domi, Entschuldigung. Wer da nicht mitmacht, ist ein Kackfrisur, wie immer. So, Herr Eckerer, was laberst jetzt du für ein Zeug? Ein Zehner für die Birgerin, die hat ja Geburtstag gehabt am Freitag, oder? Nein, die hat am Mittwoch hat's Geburtstag. Kauf ihr was Schönes. Ein Moss geht sich leider nicht aus. Ja, bei uns auch nicht mehr. Aber für den Zehner kauf ich einen halben Kasten. Da bin ich zufrieden mit. Weiß ich selber, was es ist. Bin ich zufrieden damit. Herr Eckerer, merci. Herr Ecker, nicht Eckerer, Entschuldigung. Herr Bayer! Servus, sind wir wieder live am Start. Auf geht's, Lex. Weiterhackeln, wir werden nur weiterhackeln. Herr Bayer, sind Sie das? Das ist ja, das frage ich jedes Mal, wenn ich Thomas Bayer lese. Oh, weiß ich nicht, was da los ist. Aber wahrscheinlich schon. Gsichtsgrätschen, Kruzifix steckt immer noch im Mittwochstream von letzter Woche fest. Nachschau-Squad, für Donos reicht das Geld echt nimmer mittlerweile. Ja, Hauptsache Mitgliedschaft noch net kündigen für 5 Euro im Monat. Ihr Zipfel Adams, das, wenn irgendjemand tut, der irgendwie net mit dem Geld auskennt oder sonst irgendwas und mir da irgendwas herwirft oder e Mitgliedschaft macht, ich reiß euch en Arsch auf, ich schwör's dir. Herr Stock, merci für den Zwickel. Dere, heit bin ich leider im Nachschau-Squad dabei. So nicht! Kasperl, merci für den Euro, Fun Fact. Schnitzel mit Kartoffelsalat, 38,40 Euro, sind nur noch behindert. Wenn das wirklich wahr ist, Alter, ich frag mich, wer die behinderten Leute sind, die da hingehen. Es reicht einfach noch nicht, wie schlecht das dem Land geht. Es reicht noch nicht. Wenn man noch ins Oktoberfest gehen kann und sich en Kartoffelsalat mit Schnitzel für 40 Euro kaufen kann, dann halt dein Maul und beschwer dich nicht. Also nicht, ich mein jetzt nicht den Kasperl, sondern ihr wisst schon, wen ich mein. Ja, was erklär ich eigentlich lang? Ja, nein, mit dem Thema fangen wir nicht an. 50 Euro für en halben Gickerl. Ich mol en Gickerl Gold noch und dann kostet er bloß die Hälfte. Nein, halber der Gickerl für 25 Euro. Da, der Mackay Fischer schreibt was. 23 Euro ist das halbe Bio-Hendl im Paulaner-Festzelt deutlich teurer als anderorts auf dem Oktoberfest 2024. Besucher zeigen sich zwar zufrieden mit dem Fleisch, bemängeln jedoch einen anderen Aspekt. Welcher kann das sein? War's kalt? War das halbe Hendl halbert? Hat der Gickerlhax gfehlt? Komm, halt dei Maul, ohne Scheiß. Es ist bei uns schon utopisch, was ein verfickt halbertes Hendl kostet, Alter. Das inhalier ich da auf 3 Minuten, inhalier ich da den halberten Gickerl weg. Wenn's glangt. Ja, ich bin professioneller Gickerlfresser. Der Einzige, der das Viech anständig abfieselt. Ja, auf diesem Planeten. Und bei uns, glaub ich, kostet er schon en Zehner. Oder irgend so was. Und sagt, das ist ein Vollschlag. So ein halber Gickerl, du Trottel. Ich hab keinen Strauß bestellt. Was ist denn heit? Was ist denn heit? Damit ich dir wieder negativ in Erinnerung bleib. Ja. Hashtag Kubala Seppi ist mal wieder da, der Dreck. Du hast ordentlich dafür gesorgt, das hättest nicht braucht. Finanzamt, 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 FI. Macht einmal aus dem Ding da irgendjemand einen Clip. Das schicke ich meiner Steuerberaterin, damit sie weiterhin einfach bloß an Kopf beilen kann. So. Kubala Sepp, was soll ich da sagen dazu? Ich weiß es nicht. Es ist in kurz und in meiner Sprache gesagt: Jetzt wieder die gleiche Scheiße! God damn it! Stop it! Merci, aber stop it! Das ist sowieso 50-50. Fiddi-fiddi, Alter. Natürlich freu ich mich. Auf der anderen Seite denk ich mir, was soll das? Hocken die Leute wieder daheim und labern mich voll. Auf irgendwelche Festel, alle 2 Minuten kommt irgendjemand. Hey, soll ich dir einen Zehner donaten? Hey. Übrigens kein Witz. Ich flipp aus! Das ist alles, was ich da die letzten 8 Jahre gemacht hab, bloß da draus bestehen. Ah, schön, da kann ich mir ein Schnitzel und zwei Gickerl kaufen. Andere leben davon einen Monat. Geht. Der Capricorn schreibt: Echt jetzt? Nein, das Jahr nicht. Also, das Jahr auch. Also, gesagt wird das, wenn ich lang irgendwo fort bin und wenn ich dann einmal entdeckt werde, dann macht das die Runde. Ich hab, glaub ich, am Samstag hab ich sehr viele Bilder gemacht. Sehr viele Bilder. Das mit irgendwelchen Leuten. Und da hab ich einen dermaßen Vollsuri gehabt, dass bloß noch schön war, Alter. Jetzt mal so, wacht. Aber letztes Jahr im Weinfest, also nicht dieses, sondern letztes Jahr im Weinfest, kommt jemand her in der Lederhosen. Im Weinfest hat man normal keine Lederhosen, aber das deren bei uns, weil das ist ja in Ordnung. Kommt her, schaut mich so an, oder unterm Hergehen seh ich schon, wie er mich fixiert, dann weiß ich schon, was kommt. Du bist doch der Birger. Nein, ich bin seine kleine boaterte Schwester. Und hält mir einen Zehner her. Ungelogen. Und ich denk, das ist jetzt aber halt nicht dein verfickter Ernst, oder? Er hat gesagt, nein, aber kannst du da unterschreiben drauf? Ich unterschreib da auf einen 50er, ist mir egal, ja, da. Und dann hab ich gesagt, jetzt hab ich schon kurz gemeint, du möchtest mir einen Zehner herwerfen, dann hätt ich hergeschissen, ich schwör's dir bei Gott, Alter. Alex! Birger, merci für deine Streams, du gibst vielen Leuten mehr, als du denkst. Maul halten und annehmen. Kruzifix, Alex, das kann ich auf meiner Seite der Kamera unterschreiben, kostet 10. Unterschrieben und eingeschoben. Der Riese Mike sagt, ey, Birger, bei den Donos kannst du schon mal einen schönen Abend auf der Wiesn machen, aber nur allein. Birger muss dann selber zahlen, ja? Bevor ich im Oktoberfest so viel Geld für irgendwas ausgebe, was 5 Meter außerhalb ein Viertel davon, ich versteh die Leute nicht. Das ist so geil einfach. Das ist so geil. Das ist das absolute, das ist, als tät Lebenshilfe Tag der offenen Tür haben. 2 Wochen lang. Ja, es ist so geil. Es is so geil, wie brutal. Do sechst einfach, jeder, der do einigeht, mittlerweile brauchen ma ja Metalldetektoren. Nein! Ohne Scheiß, ich Und amoi geht's. Muss jetzt die Ansage wieder machen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das ist schon wieder über alle Maßen und ich weiß nicht, was das soll. Es ist Ende des Monats, eigentlich soll jetzt genau Undreih sein, das macht überhaupt keinen Sinn. Ich sitz, übertreiben wir nicht, 7,5 Jahre später, seit 7 Jahren geht jetzt das. Mit der Donaterei seit 5, 5,5. Und es hört nicht auf. Es hört nicht auf. Ich muss mich drauf verlassen, dass ihr wisst, was da derzeit. Es sind ja größtenteils immer die gleichen Namen, darum gehe ich davon aus, ihr werdet es schon wissen, oder? Alter, ihr werdet es schon wissen, oder? Take our money, du #geldgeiler Wichser. Und dass ich mit der Scheiße #geldgeiler Wichser seit über 5,5 Jahren durchkomme, ohne dass mir das krumm genommen wird und ich nicht gecancelt werde oder sonst was, ist ein absolutes Wunder, Alter. Grenzt an ein Wunder. Ich kenne, glaube ich, keinen anderen Streamer, bei dem das so ist. Ich weiß es nicht, was das soll. Dankeschön. Okay? Und jetzt ist Ruhe! Timmy und du auch! Oberpopomann, die letzten 80 Streams schon, umeinander und nicht, da bin ich gar nicht da. So, jetzt hört's einfach, nein! Halt doch dein Maul, Alter! I hob koan Plan, wose du dua. Es ist mir absolut unbegreiflich, Alter. Da müssen Leute bei euch drin hocken, die müssen 4.000, 5.000 netto verdienen, weil anders kann ich mir das nicht erklären. Und selbst mit 4.000, 5.000 netto darf ich nicht hergehen und irgendeinem Trottel im Internet einen Hunderter hinscheißen. Das darf ich einfach nicht. Ich darf's einfach nicht. Kein Mensch beschwert sich über irgendwie mal, ja, weißt, also mein Euro oder mal so eine Mitgliedschaft, keine Ahnung. Ich konsumiere 10, 20 Stunden im Monat dein Content, was auch immer. Keiner wird arm, keiner wird reich. Aber es gibt da, weißt, zum Austrian kann ich eh schon nichts mehr sagen. Das machst du seit 5 Jahren, Alter. Seit 5 beschissenen Jahren. Und es. Dankeschön. Gehen wir jetzt, haben wir's jetzt da? So, jetzt, Alter. Mann, ich schwitz schon wieder in meiner langen Unterpömpi. So, der von hinten ist jetzt der letzte, dann fahren wir zum Spielen und ich flippe aus mit euch, ohne Schmarrn. Beim Schmatzen am Saar. War eigentlich als Witz gemeint, aber war echt gemiatlich zum Zuschauen. So tiaf war i in nu. Den hab ich schon vorher kommen sehen. Ich start schon mal das Spiel. Vier Paar Maß auf der Wiesn. Das ist wirklich, weiß ich nicht. Vier Paar Maß kosten 69 Euro. Nice. Kubala Sepp, merci dir. Aufhören jetzt. Schluss jetzt. Da von hinten ist jetzt der Letzte, dann schalten wir mich um und dann spielen wir. Ich raste aus jetzt. Ich weiß, irgendwie ist immer einmal im Monat so ein Tag, wo die Leute, weiß ich nicht. Du bist der Gleiche. Noch nicht so lang wie manch anderer, aber du bist genau der Gleiche. Trigger C Fix, merci für alles und liken nicht vergessen. Stop it now. Jetzt wird's lächerlich. LIKEN net vergessen. Schluss! Schluss! Ich schalte jetzt um! Kubala Sepp, Stefan, Foxy, tja, deine Community ist halt speziell. Konservative Leberkas-Kreuzritter mit zu viel Geld. Merci dir, Austrian, merci, Timmy, merci, Alex, merci, Kubala, merci, Lausbur, merci, von hinten, merci, Razy, merci, Morster, merci. Das ist ein Arschloch. Schluss jetzt. Schluss. Du, ganz ehrlich, warum sollst du nach 5 Jahren aufhören? Du bist einfach der Beste mit dem besten Content und jeder mag dich so, wie du bist, also gib einfach Ruhe und nimm's hin. Danke für alles. Ich hab das 5 Jahre lang kommentiert, wenn jemand so übertreibt, und ich werd's in 5 Jahren auch noch tun. Und zwar auf genau die gleiche Art und Weise. Razy, merci, Kuss auf die Nuss. Meister, merci. So, irgendjemand hat mir jetzt noch was Langes geschrieben. Jetzt pass auf. Stefan Friesenbichler. Habe Drittbester. Danke nochmal fürs Aufpassen beim Schmatzen am Samstag. War eigentlich als Witz gemeint, aber war echt gemütlich zum Zuschauen. So tief war ich in noch keiner Lohr bei dir. Was? Haben wir uns am Samstag im Festl unterhalten wahrscheinlich? Ich hab keine Ahnung mehr, ich sag, das ist 12 halbe in der Fotzen, gell? Und 12 halbe sauf ich normal nicht. Ich trink nicht mehr. Jetzt halt's einmal, es ist Viertel nach 8, spielen wir! Dankeschön! Ruhe jetzt! Wieso bin ich da auf der anderen Seite? Nee, stimmt, weil da die Lebensleute auf der anderen. Okay. So, meine sehr verehrten. Ich schwitze halt jetzt schon wieder, ja, nee, was du. Oder der Mann ist so fett, ich schwitze beim Computerspielen. Das kann man hier mal, so werden meine Kinder mal beleidigt. Der Papa ist so fett, der schwitzt beim Computerspielen, Alter. Und lauf bei Super Mario nach links. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, nein, Alter, jetzt Schluss, ohne Schmarrn, jetzt wird's wieder grenzdebile behindert. Schluss jetzt. Ach, nimm so einfach, ist doch wurscht. Ist eh wurscht. Gehst du für mich in die Arbeit, passt. Schluss jetzt, danke dir. Kuss auf die Nuss. Kuss auf die Nuss, danke schön. Ohne Schmarrn, jetzt Schluss. Jetzt is einfach, fangen wir zum Spielen an. Muss ich wieder 10 Überminuten machen, das is ja nix. Birger mit Kinder, ich denke nicht. Oh, da kennt man, ja. Ja, gut, ich seh schon, ich hab zu viel erzählt in die letzten 8 Jahr. Dankeschön, Schluss jetzt! Stucci, aa noch merci. So, Schluss jetzt. Ja, Hauptsach, man sieht mich da net. Ich dät gern was verzählen. Am Freitag haben wir mit einem, so glaub ich, wir haben noch nicht viel gesehen, aber alles, was ich bis jetzt gesehen hab, war absolut grandios und sinnefantastisch. Semiknädel, merci dir. Ich weiß, wenn einer anfängt, da eskalieren alle. Ich weiß nicht, was da los ist. Oh ja, stimmt. Wir haben ein großartiges Story-Game vor uns, ein Haufen Gepimmel. Ich war fleißig am Wochenende, ich hab die Nebenquests gemacht und da, glaub ich, habt ihr wirklich nix versäumt. Da ist nix Besonderes, es sind halt so kleine behinderte, kleine easy Rätsel. Wieso kann ich da drin nicht umeinander klicken? Da sind wir. Kleine Rätselchen. Und ein kleiner Boss war da, glaub ich, es war so ein komischer Golem-Typ. Der hat mich einmal niedergerungen. Sag ich, geb ich zu, freiwillig, wie's ist. Und weil ich mit der Steuerung einfach noch nicht so warm bin, ja, das ist einfach so, Grotzer, merci dir, Schluss jetzt. Und, ah ja, gut, hat's nicht da gespeichert, wo ich aufgehört hab. Kurzes Resümee, was hab ich gemacht? Ich hab die Nebenquests da gemacht und so weiter und hab mir die, ja, Alter. Darf man jetzt spielen, weil jetzt fangt's dann an, dass der Community auf den Sack geht. Merkst du das? Merkst du das? Ich weiß nicht, ab wann, das merkt's im Chat dann schon. Maxi, merci, Schluss jetzt! Okay, ich geb Ruhe. So, und hab da natürlich einen Haufen Schäkel gefunden und XP gefunden und keine Ahnung, was ich alles gefunden hab. Und hab Rüstungen gebaut. Die Axt hab ich leider nicht aufwerten können, einen sicheren Stor hab ich nicht gefunden. Das Schädel, glaub ich, hab ich einmal geupgradet auf Level 2. Was haben wir noch? Genau, Rüstungen. Einmal, hoppala, ne, nimmer her. Sieht man eh schon wunderbar da. Eine neue Brustrüstung, Armrüstung und Hüftrüstung gefunden. Und zwar die betäubten Griffe gegen Gegner gewähren einen Gesundheitsschub. Das bedeutet, wenn wir denen ihren, wie nennt man das, Stance brechen, dass wir den Finisher machen können, dann kriegen wir ein bissel Leben zurück. Und ich bin da eher dafür, wie soll ich sagen, ein bissel Self-Heal, der schadt nie. Der hilft mir natürlich ein bissel und da hab ich alle drei Teile auf Stufe 2 ausgebaut, Armrüstung, Hüftrüstung und Brustrüstung, und ich glaub, alle haben so ziemlich denselben Effekt. Den einzigen Effekt hat eigentlich nur Brustrüstung, die anderen erhöhen unsere Vitalität und das war's eigentlich auch schon. Bissel versucht, das Kampfsystem zu üben. Wie gesagt, bin noch nicht so warm damit. Ich glaub, der ultimative Schlüssel ist. Der Zwergendepp ist ziemlich geil. Ich glaub, dass ich bei dem nämlich ungefähr vier oder fünf Mal jetzt durchgelaufen bin, auch am Wochenende, und jetzt kommentiert er einen anderen Scheiß. Was du von mir kannst? Ja, scheiße, ich kann ihm leider das Hacken ins Maul hauen. So, aber wie versprochen, da hab ich natürlich nicht weitergespielt. Wir werden im Stream uns natürlich die Hauptstory genehmigen. Und da hab ich nicht weitergespielt, da haben wir letztes Mal aufgehört und da geht's jetzt weiter. Da seh ich schon die ersten Drecksviecher, die kotzen umeinander und so, und denen stecken wir jetzt einfach mal unser Hacke in den Arsch. Das wird jetzt hier einfach mal vorgeschlagen. So, dann machen wir mal diesen hier. Oh, das war nix. Noch mit zielen. Treffen müssen wir's schon lassen. Ja, haben wir schon so weit. Noch das Bubi draufschießen und dann hätten wir eigentlich. Nein! Schluss! So, jetzt schauen wir mal, wie viel dass wir uns heilen. Naja, aber. Oh ja, kriegen wir tatsächlich schon hin. Ja, bist du da so mal anschauen. Fähigkeit haben wir auch. Die nehmen wir. Weiter noch in den Arsch rein und weg mit dem Schund. Oh, da ist noch einer. Okay, das hab ich noch nicht gesehen, aber ist ja wurscht. So, was tun wir mit dem da oben? Und Hacke erstmal daneben geschmissen. Gehen wir da irgendwie auf? Ja, tatsächlich, da schau her. Hintere Teufel ins Eck! Mist, wie geschissen! Mit dem Blocken bin ich noch nicht so ganz warm, weil die Viecher so greißlich. So, irgendwo haben wir noch einen. Oh, das is voll falsche Taste, falsche. So, probieren wir mal zum Blocken. Jetzt keine Blocken. Jetzt auch Blocken. Du hast recht, da schön. Wunderschön, erst mal in der Mitte, so. Das is nei. Das is e Fähigkeit, die hab ich so noch net gesehen. Was tun wir mit dem da hinten? Ja, weiß ich jetzt auch nicht. Warte, probieren wir's mal so. Kriegen wir doch gefunden haben. Hey, von hinten! Wie viel sind das? Du sollst net da uffschmeißen, du sollst da schlagen. Hammer's schon, hammer's schon. Ja, schöne, schöne Aufwärmung. Wieso muss ich das aufklappen? Ich hab eigentlich den automatischen Modus. Kann man das zurückwerfen? Ja, kann man! Schon wieder! Easy, ja, sofort drin! Da brauchen wir gar keine Gesundheitssteine mehr aufklappen. Und Hacke to your face. Hacke to your Gnack. Hackel and Sackel. So schaut's aus. So, mir kann man natürlich auch einmal die roten Fassel da kaputt machen. Ein paar Rätsel hab ich auch gemacht. Also gut. So. Wie ich schon sagte, ich glaube, Durin zeichnet. Ah, ja, aber Hashtag Zero Depth. Der Zwerg gab uns eine Karte. Herr Damböck, Maxi, Krotzer, Semiknödel, merci. Schluss jetzt. Aber sie führt wohl zu einer Mine hinter dem Berg. Dankeschön. Nochmal, ich war ja konzentriert jetzt. Durlin hat uns geholfen. Ja. Nicht jeder benutzt Äxte und Pfeile zum Kämpfen. Kiste gegen Kiste. Was haben wir da Schönes? Rohleder und Hacksilber. Das sind so die Materialien zum Aufwerten für deine Axt und für deine Rüstung. Ich glaub, das Rohleder ist für den Axtknauf. Den hab ich euch noch nicht gezeigt, da glaub ich, hab ich auch einen neuen dran. Bin mir aber jetzt grad nicht sicher, weiß ich nicht mehr hundertprozentig. So, und jetzt gibt's da wie immer ein kleines Rätsel zu lösen. Und wenn ich mich da recht entsinne, ja, ja. Schon, auf die grünen Dinger da muss man seine Pfeile aufdüdeln. Hacksilber, 108, kann man überbrauchen. Oh nein, falsch. Hackel to your face wieder her. Irgendwas wird man da schon tun müssen, ne? Ich seh schon, ich seh schon, die komischen Kräne kann man drehen. Warum kann man die Kräne drehen? Was genau bringt mir das? Wo is zusammendroschen da? Gibt's da was? Was is da wieder los? Weizenweidner! Herst 4 Jahre, 10 Monate, 30 Tage schon wieder. Dann haben sie quasi eigentlich 4 Jahre und 11 Monate. Zahlen im Zehnerbereich. Merci dir! Was genau passiert denn da, wenn man die Dinger auseinanderschießt? Das hab ich jetzt nicht ganz am Rissen, muss ich ganz ehrlich sagen. Gibt's da was Tolles? Weiß ich nicht. Da kann man unten durchdüdeln. Dann werden wir zum Tor müssen, nehme ich an. Hast neue Talentpunkte auch wieder, du hast das schon herzählt. Herr Razik, guter Punkt, um mir die einmal selbst kurz zu Gemüte zu führen. Da hast du absolut recht. Ich hab ein paar Fähigkeiten freigeschaltet, ich weiß jetzt bloß nicht mehr auswendig, welche. Ich glaub, die da. Im Kampf einsetzen, um die Stufe zu erhöhen, drücken Sie RT während Frosterwachen, um einen Hieb nach oben auszuführen. Ja, genau. Den hab ich freigeschaltet, das ist, wenn ich das Hacke vereis und dann mit einem schweren Schlag zuhau, dann passiert diese Fähigkeit. Und das da hinten, halten Sie RT gedrückt, um einem Gegner einen brutalen Axtangriff. Ja, genau, das ist das da umeinander werfen. Das, was ich die ganze Zeit schon mach. Das gefällt mir ziemlich gut. Sonst hab ich nix verteilt. Halt, stopp! Hab ich beim Burm, der Burm hat ja auch Fähigkeiten, gell? Bei den Chaosklingen hab ich nix gemacht, die nehm ich so ungern her. Ich weiß nicht warum, die gefallen mir irgendwie nicht. Und beim Burm kann ich noch nix freischalten. Da hab ich nix freigeschaltet. So war's, genau. Damit wir alle auf dem Laufenden sind, ne? So, ich tät jetzt eigentlich gern nochmal da rund umeinander. Vogel! Nichts übertrifft eine Fahrt mit dem Zwergenzug. Vogel! Ja Gott, ich bin ja dermaßen ein Aim-Spacko mit dem Gamepad, dass ganz aus ist. Was haben wir da? Da ist ein Geysir. Was kann der Geysir? Oh, Kiste gegen Kiste. Ja, man muss immer die Augen offen halten. Ja, die Levelerei ist gar nicht so unwichtig. Im Hauptstory-Strang werde ich mich nicht so ganz drauf konzentrieren, aber wenn's so offensichtlich ist, dann nehm ich's natürlich. Was ist das? Was ist denn da? Was steht denn da auf der Wand draußen? Ah, da fehlt uns noch wieder irgendwas, oder? Das können wir noch nicht machen. Da hinten ist ein Reisetor. Ein Reisetor. Hacksilber. Das nehmen wir alle mit. So, aber sonst scheint's hier nichts zu geben. Wir fahren mit dem Zug auf den Berg, wenn du bereit bist. Zug fahren dürfen wir schon wieder. Ja, los geht's. Bin ich gespannt, was da wieder für Scheiß passiert. Hashtag Kartoffelhelm. Ja, und ganz wichtig bei dem Spiel, wenn Cutscenes da sind und gesprochen wird, halt ich mei Maul. Wenn ich's net tu, Hashtag Backen zu. Ab in den Chat. Okay? Heimdall. Ich bin sehr durstig. Diesen Namen will ich gar nicht hören. Ach, tu es wieder. Niemand hat ihn ausgesprochen, außer dir. Durlin. Er musste es gar nicht sagen. Es war ihm ins Gesicht geschrieben. Oder eingebrannt. In seinen Kopf. Er hat das in Durlins Kopf eingebrannt? Gescheiterte Rebellionen führen zu schnellen, dauerhaften Bestrafungen. Er ist ein Hauptmann von Odin. Ja, und der Träger des Gjallarhorns. Ein wahrer Gläubiger, dieser Mann. Nichts macht Menschen gefährlicher als fehlende Zweifel. Wir sind wohl da. Ja, das war ein guter alter Ladescreen. Ein versteckter. Hier lang. Aber gut versteckt. Da ist noch ein Zug. Schauen wir, wie wir dort hinkommen. Da ist noch ein Zug. Schon wieder ein Zug. Jetzt müssen wir erst wieder irgendwelche Viecher verdreschen. Vielleicht ist Tyr zu finden unser bester Schutz. Odin wollte das offenbar unbedingt verhindern. Sobald Tyr frei ist und wieder Kriegsgott sein kann, hat Odin gar keine Zeit mehr für uns. Wenn das ein Krieg sein soll, kann er ihn haben. Was ist das? Kann ich das da irgendwie? Ich glaube, das funktioniert nicht. Kommen wir später wieder. Das funktioniert nicht, sagt er. Kommen wir später wieder. Was haben wir da? Oh mein Gott. Oh mein Gott. I have a very bad feeling about. Okay, Schmetterling! Schmetterling! So, gibt's da irgendwas? Da war der Kantenmaler auf alle Fälle, diesmal seh ich ihn. Oh, das bringt uns nichts, ne? Eine Bombe. Ausgeschaltet, aber ja. Wahrscheinlich eine von Bari, dem Zwerg, dem Erbauer der großen Halle Lir. Artefakte. Artefakte bedeutet ungefähr so viel wie, die kann man einfach verkaufen und dann kriegt man Hacksilber dafür. Was ist da los? Ja, der Grantler, warte mal kurz, warte mal kurz. Welcome to the squad! Schönen Gruß an den Grantler, ab in den Chat, Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft. Da rauf. Ich mein, was soll ich da? Weiß ich nicht. Aber jetzt, glaub ich, gibt's aufs Maul. Grantler, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to this. Begrüßen Sie den Grantler im Chat. So, so ist brav. Da, wenn ich mindestens fünf, sechs Nachrichten lese, dann ist alles gut. Am Anfang neben dem Zug. Neben dem Zug war eine Kiste. Verdammt, die hab ich nicht gesehen. Jetzt hab ich jetzt ein anderes Problem. Jetzt hab ich irgendein mutiertes Riesenkrokodil. Wow, ist das ein Dreki? Was ist hier passiert? Sei vorsichtig. Das ist niemals tot. Ich glaube, der ist tot. Nein, ist nicht. Ja, mausetot. I have a very bad feeling about this. Hey, ich frage mich. Vater, Vorsicht! Okay. Oh, das ist Mom. Oh mein Gott, ist das Mom! Come with me, bro! Okay. Okay. Wir chillen. Schwierig zum Blocken einfach. Es ist schwierig zum Blocken. Er ist drin, Scheiße, Mistvieh! Sechser, du Kolonne! Oh, ich muss drucken, ich muss drucken. Atreus! Bereit. Zusammen! Der war nicht ohne. Bleiben wir wachsam. Hier könnten noch andere sein. Diese Kämpfe und Finisher mit dene Bosse san so geil inszeniert. I fucking love it, Alter. Beide getötet. Ja, okay, vielleicht bin ich da ein bissel besser im Kampfsystem drin wie letzten Freitag, keine Ahnung. Hashtag Zero Depth! Was ist da wieder? Luis! Servus, Birger, eigentlich bin ich auch wieder da. Endlich, nicht eigentlich. Zeit is geworden, Luis! 25,50 san zu viel. Merci, aber stop! Ha? Schni, schna, schnappi, das kleine Krokodil hat aufs Maul gekriegt mit Anlauf und Stil. Ein schneller Aufwärtshieb, der einen Feuergeysir erzeugt und so Gegner in der Nähe wegschleudert. Was? Leichter Runenangriff. Oh, wir haben was gekriegt. Ja, stecken Sie das neue Runenjuwel in die Chaosklingen. Ja, scheiß mir auf Chaosklingen! Hagel! Hagel to your face! Nicht gesehen? Flammen des Leids. Ein schneller Aufwärtshieb, der einen Feuergeysir erzeugt. Nochmal nur das Video schauen. Was tut das Ding? Flupp. Und hat 100 Sekunden Cooldown. Ja, einbauen dun mer's. Ich mag halt einfach das Hackel lieber. Das Hackel is so schön wuchtig, Alter. So schön wuchtig. Da hat halt überall Lehm umeinander liegen. Hab ich keine Sekunden mehr Lehm braucht, du. Mit ihm könnt, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Aber Chaosklingen ausgebaut werden wahrscheinlich. Tja, Herr Fanzelt! Lang nicht mehr gesehen in the house. Ebenfalls, oder WB, besser gesagt. Da unten. Merci für die Mitgliedschaft. Ich sehe eine Mine. Willkommen zurück. Davon muss Dödling gesprochen haben. Wo? Auf der linken Seite sind Schienen. Vielleicht der nächste Zug für uns. Vater. Das ist eine Kiste. Was, wenn ein Krieg gegen Odin nicht allein Tyrs Kampf ist, sondern auch unserer? Werden Sie schmerzen, bin ich. Ist nicht der einzige Weg. Was, wieso komm ich jetzt da nicht um? Ah. Ah, siehst du's? Aber ich gleich spät! Birger, du hast vorhin eine goldene Kiste liegen lassen. Verdammt, hab ich übersehen. Hab ich im Eifer des Gefechts, hab ich die übersehen, ich sag's frei weg, wie es ist. Frei weg, wie, hab ich da jetzt wieder was übersehen? Oben? Geht's da noch woanders weiter oben, oder? Ja, tatsächlich. Da weiter. Oh, das ist, noch, ist das eine Nebenquest? Warte mal. Ah, Map! Ist das eine Nebenquest oder? Wieso, was zeigt denn mir das da in meiner, was zeigt denn mir das da oben in meinem Kompass noch? Zum Tagebuch, ne? Da, das zeigt mir da 500 Meter geradeaus eine Nebenquest an. Ach, das ist ein Tor. Moment einmal, da hab ich ein Tor, dass ich wieder zurückfind, hab ich da markiert am Wochenende. Ich weiß aber nicht mehr, welches das da. So. Jetzt ist gut. Jetzt gehen wir wieder umeinander. Was ist das? Mach's kaputt! Hinter dir, Bruder! Okay, da machen wir vielleicht einmal doch die Dinge. Was ist das? Ein Kackhaufe! Hey, was ist das? Checken Sie erst, was haben die da gegessen? Der Willi ist auch im Spiel. Dein letztes Tinder-Date. Das Tinder-Date am nächsten Tag, wenn's aus dem Scheißhaus kommt. Und so, hab ich da hinten was übersehen? Aber jetzt ist die Frage, da ist doch hinten auch noch weitergegangen, oder? Ja, wir machen mal die Hauptquest. Das ist was, das schau ich mir offstream an. Das ist nämlich ausnahmsweise mal wieder ein Spiel, das ich offstream spielen werd. Schneiden. Einmal durchschnipseln. Und werfen wir den Saukorn hinten runter. Brauchen wir nicht. Da ist nämlich auch irgendwas Blaues, da wo wir die Kisten dann noch kriegen und so. Wir kommen später wieder, hat's geheißen. Das ist was für ein Zukunftsbirger. Cybergamer! Grantler, danke nochmal für das Foto am Wow, ist das dein Ernst? Ist das Ding klein. Gut, wir müssen nach links. Ist nimmer viel besser geworden. Ich war mit den zwei kleinen Kindern zwischen Kirche und Wegmann. Das weiß ich noch. Herzlichen Dank. Ich hab mir schon gedacht, dass das Foto eventuell, ne, was das Birgerin gesagt hat, du, ich glaub, das Foto war nicht für die kleinen Buben, sondern eher für den Papa. Und Mama hat fragen müssen, ob sie ein Foto kriegen. Hab nicht ich gesagt, hat Birgerin gesagt. Merci dir. Nichts zu danken, ist aber sowieso klar. Cybergamer, merci, servus, Chef, grüß Tschechien, genau gesagt, aus Prag, aus dem Urlaub. Da wünsch ich auch viel Spaß. Das kann nur eine Riesendrumsauferei werden. So, Entschuldigung, wir gehen mit dem schon wieder weiter. Da, Raben. Andere Seite. Links von dir, Vater. Was, was, was? Links von dir, Vater? Mach weiter. Warte, links von mir. Was? Links, was? Mach weiter. Son, was machen mir da? Es dät einfacher gehen, wenn du da net umstehst. Wir haben's gleich. Nur noch ein bisschen nach links. Ja, das war's. Des Minigame hat ma da jetzt einbauen müssen. Runde zwei. Dann mal los. You serious? Okay. Mit dem Zug zu den Minen fahren. Eine Mine. Der grüne Rabe, ich hab den Raben leider net gesehen. Das Krakenjunge gab dir einen Stein. Da hab ich fast das Gamepad geschrottet. Oh, Thrymr? Ja, der ist voller Algen. Ich dachte, wir zeigen ihn Brok und Sindri, wenn wir zurück sind. Hier. Ja, also, wir suchen hier nach Týr, weil wir Odin nicht trauen, richtig? Wenn man drüber nachdenkt, könnte Krieg. Oh, oh. Er pfanzelt, merci. Beides. Ich weiß genau, was. Links von dir! Ah! Wow! Von rechts! Ich muss Schellen austeilen! Degersan, Degersan, oder Degersan! Degersan! Sag mir wann! Atreus, such nach einer Bremse für den Zug. Da müsste so was wie ein Hebel sein. Hab ihn! Die Bremse klemmt! Los, versuch es weiter. Hallo! Vater! Stopp den Zug! Da ist ein Prophet, aber wo gehen die alle her? Ich glaube, sie wird. Ah! Nein! Nein, bitte jetzt nicht so was, wo ich links, rechts, vorne oder so sterben, weil das dauert jetzt, bis der Stream da ist. Was ist denn jetzt wieder? Steh auf! Kratos kämpft für mich. Vater! Ein Troll? Bruder, der ist aber klar. Mann, Alter! Der Moment, wenn's di auf en Bossfight freust und dann druckst du einfach bloß RT und er haut den Kopf ab! Echt jetzt? Na toll! Was ist das? Was machst du? Hinter dir! Pass auf! Schlägerei! Wo ist der Rest? Was wirst du da machen? Muss gleich unten bleiben, hä? Wie kommen wir da um? Ah ja. Hallo! Skálda! Es fühlt sich so geil an. Es fühlt sich so geil an. Ja. Weil, bin ich da der Einzige, der bei den harten Schlägen einfach eigentlich mit so viel Kraft, wie er hat, auf den Right Trigger draufdruckt? Und je stärker, das ist ja bekanntermaßen, je stärker, dass man draufdruckt, jeder Newton gibt 10 Prozent mehr Schaden, hab ich gehört. Du sagst es, Junge. Und mehr Umsatz für Sony und Xbox, weil ich alle 2 Wochen einen neuen Controller brauch, ohne dass ich zusammenhau. Oder? Da bin ich schon nicht der Einzige. Ja, sehr gut. Da bin ich schon zufrieden. Die Objekte übersehe ich die ganze Zeit. Die kann man da einfach so ins Gesicht einschmeißen. Da ist ein grüner Rabe, jetzt hab ich ihn gesehen. Alter, je. So, was ist denn mit dem Zeug da? Okay. Hab aber da so leichte Boss, was ist das? Vogel, Fuchs, Affen, Viech, keine Ahnung, stirb! Oh, jetzt aber, jetzt aber! Da ist er! Komm! Über dir! Bra, ich hab nur zwei Hände, das ist ja lächerlich. Ja, lächerlich, darfst du mir auch noch nicht Gegner bringen, das ist ja totaler, was tun wir mit dem da? Vogel! Verdammt, wieso ich den treff? Kann ich den mit der Maus treffen? Warte mal. Oh nein, den kann ich nicht mit der Maus treffen. Was kann ich mit der Maus so machen? Warte mal, machen wir so. Ja, warte mal. Na. Na. Ja, die werden wir schon irgendwie kriegen dann. Leck mich doch am Arsch, du Kackvogel! Rabe mit Axt erschlagen. Ja, den treff ich doch nie. Was ist unglaublich? Da können wir niemals runter. Bubi, geh weg von der Kante. Das ist nix. Kann ich den irgendwie? Ja! Oh! Bruder, das war wieder absolutes Pro-Gaming gewesen. So, wo geht's weiter, ist die große Frage. Irgendwas werden wir da schon. Ah, das Ding da schaut. Das da schaut irgendwie aus, als müssen wir das. So, das gehört dann irgendwie runtergetreten. Das ist richtig da. Was haben wir da? Sacksilber. Kacksilber. Ah, können wir nichts kaputt machen. Was haben wir da? Ah, da können wir runterdudeln schon hin. Das Timing muss passen für den Raum. Ja, ich glaub, dass ich da unten mit Sicherheit noch net da runterkomme. Das darf mich wundern, wenn's ein solch schwieriger Schuss ist. So früh im Spiel. Oh, what the fuck? Der Wetzstein der Nachtschlächterin. Ich bin der Nachtschlächter. Im Widerstand sind die offensichtlichsten Methoden manchmal die besten. Vogel! Er ist alt. Nicht länger von Nutzen. Aber genug von dir. Was ist das da? Ich spreche über den Wetzstein. Kann man das da vielleicht wegschieben? Das schaut mir aus, als kann's brennen. Nein, brennt nicht. Schund brennt nicht. Was ist das? Ah ja, da schau her. Warte mal. Ein Rabe weniger. Easy! Haben wir schon. Odins Augen, 2 von 48. Wie viel hab ich stehen lassen? 38. Was genau tun wir mit der Runde? Das Ding schaut irgendwie verdächtig aus da. Ich weiß nicht, was ich damit tue. Haus kaputt. Das zweimal. Da hab ich festgestellt, in den Vasen, das hat mir den Tipp jemand gegeben letzten Freitag, dass in die Vasen immer ein bissel Hacksilber drin ist. Aber wo's jetzt da weitergeht, ist jetzt ja nicht. Oder ist das bloß so ein Platz, wo ich das da freischalten kann dann irgendwann? Das ist schon das zweite Tor, das ich nicht freischalten kann. Ist da so viel Backtracking drin? Das kann ich nicht glauben. Ah, kann ich nicht glauben. Müssen wir nochmal aufhören. Ein Pilz brennt meistens. Ja, ja. Aber, ach, muss ich da irgendeine Spezialattacke machen? Warte mal. Das war eigentlich die Anzündattacke, aber die funktioniert. Oder probieren wir's mit Vereisen. Who knows? Who knows? Na. Na, Vereisen geht auch nicht. Das vierte allein in dem Stream, das hast du nicht bemerkt. Vier Raben hab ich schon ausgelassen. Naja, die such ich dann offstream. Ja, genau. So, die Frage ist, wo wir, da oben kann man noch was freischießen. Schauen wir mal. Da liegt da noch Zeug umeinander, das nehmen wir natürlich mit. Was haben wir da? Spacksilber. Schau her, da kann man wirklich ein Deal freihauen. Na, kann man nicht. Okay. Wo zur Hölle geht's da weiter? Is the great question. Hundertprozentig, das große Radl da hat mit Sicherheit irgendeinen Sinn und Zweck. Die Frage ist bloß, welchen. Da noch mehr, da ist auch noch was zum Freischießen. Das kannst du, wenn du selber! Oh, hinter dir, mit dir, du Penner! Oh, Hacke to your face, Hacke to your neck! Sauber, das Knacki-Hackerl! Was haben wir da? Was nur mehr? Der Junge ist auf alle, was haben wir da? Vorsicht! Vorsicht! Vorsicht, Vorsicht, was Vorsicht? Skauser! Weg mit dem Mistviech! Was machst du damit? Da hinten ist eine kistige Kiste, aber wie kriegen wir die weg? Kann man da einfach drauf schießen? Nein, das ist wieder was anderes, das ist leicht rot. Das können wir auch noch nicht freischalten. Ja, werden wir schon finden, werden wir schon finden. Was ein Mundwerk im Zug, Junge. Das ist nur ein Wort. Brok sagt ganz andere. Das Wort ist egal. Du hast die Kontrolle verloren. Wir sind gefallen. Durch die Luft. Ich dachte, wir sterben. Und du wolltest wirklich, dass das dein letztes Wort ist? Nein. Was hat er denn überhaupt gesagt? Wenn es schwierig wird, hilft Panik nicht weiter. Nutze das. Es kann dir helfen. Region entdeckt. Jaminski, Blinski, Bled. Hagelsüß, haben wir überhaupt einigermaßen richtig? Wo müssen wir überhaupt hin? Gar kein Questmarker. Ohne Questmarker bin ich lost. Da müssen wir irgendwie runter. Hab ich schon gesehen. Die Frage ist, wie? Ich glaub, ich muss einmal mehr auf die roten Fassel aufpassen, ist mir da grad gesagt worden. Aber was, da gibt's ja nix. Wo soll ich denn da hin? Was genau bringt mir jetzt das da? Das versteh ich nicht. Vase hinterm Haufen. Muss man nochmal schauen. Da geht's anscheinend ja auch nicht weiter, und ich bin schon wieder blind. Pro-Gamer ist blind und lost. Ja, ich kann nur schlägern. Sachen sehen ist nicht so meine Sache. Sachen sehn is einfach net so mei, ne? Is net mei Wedder. Das is nix. Vielleicht darf ich aa mal in 10 Sekunden net in den Chat reischauen, dann vielleicht seh ich dann was. Ja, das war wirklich mehr als offensichtlich, das is richtig. Geb ich zu. Mehr als offensichtlich war das. So, jetzt schauen wir da mal, kann man da irgendwie rauf? Ich glaube, das ist ein Weg. Wenn wir durch das Erz kommen. Ich weiß leider nicht, was für Erz du meinst, guter Bubi. Bübele, ich weiß ja nicht, was Sie meinen. Lass mich mal von da luren. Ja, ich seh schon, dass wir da irgendwie runnerkommen. Was, wieso springen wir nicht einfach da runner? Wieso können wir nicht einfach, was weiß ich? Ja, weil's das Spiel so nicht will. Wenn wir schon da durch müssen, da muss es ja irgendwas geben da hinten. Das war ein totaler Kampf. Totaler Krampf! Da, Berserker sind ja keine Druiden. Da, das ist einmal ein Satz, der Sinn macht, Mister Mike Simon. Leider muss ich in Nachschau-Squad, weil mein scheiß hirnverficktes Internet langsam ist wie meine Oma im Grab und die liegt. Herr Müllschuster. Ich wünsche dir viel Spaß im Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Bis zum nächsten Mal. Am Mittwoch spielen wir übrigens Inscryption. Ich hab's euch versprochen, sonst muss ich mir wieder. Da ist doch ein Seil, oder? Wieso kann ich das nicht runterlassen? Kann ich einfach. Wieso? Das hab ich nicht gewusst, dass der da dann sein Ding da reinsteckt und dann. Auf dem Boden. Schienen. Die müssten in die Mine führen. Wir müssen dran vorbei. Boden, Schienen, Mine führen, mit dem Ding müssen wir halt irgendwas machen, oder? Spring um. Ja, spring nicht um. Damit müssen wir irgendwas machen. Mei, die Rätselei, die macht mich fertig. Leute, die macht mich fertig. Gebt's am Birger mal einen Int-Buff. Ja. Nein, ich nemm nur maximal Agi, ist das Niedrigste, was ich nemm. So. Was genau bringt mir das jetzt da? Ja, eben da unten kann ich mich festhalten, das seh ich schon. Brille rein, kann ich da oben rauf? Nein, auch nicht. Kann ich irgendwas mit dem Hackel kaputt werfen? Oh, ne, das da vielleicht so. Ja, hätt jetzt auch nicht so ausgeschaut, als kannt ich das. Kann ich da irgendwas machen? Nein. Oder, ah ja, warte mal, ich hab eine Idee. Kann man nicht, warte mal. Das Wasser von dem Ding irgendwie eingefrieren? Oder? Erfrieren Sie den hölzernen Kanal mit der Leviathan-Axt, um das Wasser zu stoppen. Ja, super. Da kommt mir vor wie der letzte Vollidiot. Die Frage ist, wo wir das eingefrieren müssen. An der Quelle wahrscheinlich. Ich probier's jetzt nochmal da, aber das hat auch nicht funktioniert. Aha. Tatsache! Geschafft! Dass ich schon die Kack-Noob-Tipps krieg vom Spiel selber. Das ist eigentlich Trauerspiel genug. So, das müssen wir mit den Dinger anzünden. Das war Links von der Truhe ist eine Feuerschale. Kannst du sie anzünden? So, wir brauchen das C und das kleine N. Ich wette, es sind noch mehr in der Nähe. Lass sie uns finden, ja? Das haben wir ja schon ein paar Mal gemacht. Das ist nicht. Jetzt gehen wir jetzt da oben. Kistige Kiste. Schwitzige Kiste. Oh, drei Leder. Kann auch für den Bogen sein, bin mir nicht sicher. Warte mal, jetzt machen wir. Ja. Wir müssen das wieder raufgehen. Wenn ich mich recht entsinne. Ja, ja. Grüß Gott, grüß Gott. Dann machen wir diesen hier, dann machen wir diesen. Haben wir zwei. Und dann muss noch irgendwo der dritte sein. Da haben sie Runen, die entdecken wir auch mal kurz. Ich weiß zwar nicht, was das bringt, aber vielleicht bringt's was. Steht Kooperative in Anführungszeichen? Keine Ahnung, was er mir damit sagen will. Kann ich da rauf? Nein. Oh, jetzt muss der blinde Mann muss jetzt wieder das komische letzte Feuerfassel suchen. Da muss. Was ist jetzt das nicht gegangen? Ach, weil's das wieder ausmacht, oder was? Ich verstehe. Haben wir's jetzt, oder was? Dann komm ich da rauf. Und dann ist da die goldene Kiste! Haben wir was Tolles. Das gibt 50 P, das muss ich eh gelangen. Gelangen überall. Was haben wir da? Ein Horn! Horn mit Blutmet. Eins von zwei Hörnern mit Blutmet gesammelt, die zur Erhöhung der maximalen Rage benötigt werden. Easy. Kriegen mer, hammer. So, die Frage is, wo's jetzt weitergeht. Ich glaub, da. Vogel! Ja, mich erwischt. Vogel war schnell. Was, was, Gaulver? Gib mol Hackel. Ich komme vielleicht dran, wenn du mir hilfst. Wieso kannst denn da net dran? Und ich helf dir net. Wo bist denn? Muss ich die umyeeten, oder was? Oder net? Ich verstehe, ich verstehe, ich verstehe. Das ist ein Zahnrad. So weit war ich schon. Die Frage is, was man damit tun muss. Ja, mit irgendwas anedreschen anscheinend nicht. Was hammer da? Aha! Gut, ich gehe rüber, um besser zu sehen. Es ist in Ordnung, Junge. Boy. So, hammer da sonst noch irgendwas? Vater, hier oben ist ein Tor, das zum Eingang der Mine führt. Kommst du? Ich brauche Hilfe beim Heben. Wenn. Wie kommst du? Komm schon, spring einfach. Meine Knie sind nicht so kaputt. Atreus. Ah, hab schon verstanden. Ja, geh, Kim. Ja, also beim ersten Try brauch ich net kein Tippspiel. So komplett behindert bin ich aa net. Oh Gott, das ist traurig. Hoffentlich schaffst du den Sprung. Hoffentlich schaffst du den Sprung. Noch einer von diesen Holztrögen. Wie Zwerge bloß auf solche Ideen gekommen sind. So viel Zeig, Alter, was? Bequemlichkeit ist eine starke Motivation. Wozu arbeiten, wenn man das nasse Element für sich einspannen kann? Springen wir da runter. Hoffentlich ist Tyr hier. Atreus, wir suchen Informationen. Ich weiß. Und jetzt müssen wir jetzt wieder eingfrieren, oder was müssen wir? Dennoch streitest du es nicht ab. Brüder, können wir das eine Weile sein lassen, ne? Okay. Dann frieren wir's wieder ein, würd ich vorschlagen, weil da kommt man ja grad so schön hin. Dann stellen wir uns da auf, eh? Und lassen uns aufziehen. Das mein ich! This is the way. Siehst du das? Du hebst auf deiner Seite, ich auf meiner. Schwerer als gedacht. Ja. 99 Prozent muss dabei. Dann weiter. Ich mein, der kleine Bub kann sich doch in einen Bären verwandeln. Wieso tut er denn das nicht ab und zu mal? Sieht aus, als wäre das Durlins Mineneingang. Was ist das? Oh, das stinkt schon wieder nach Boss-Arena oder irgend sowas. Wo kommt denn der jetzt her? Ich habe noch etwas für euch. Sindri! Was ist das? Da ihr gerade keine Lichtquelle habt, Verzeihung, und gar nicht sehen könnt, was im Dunkeln vor euch lauert, helfen diese nun. Gut, weiter mit der Erkundung. Auf geht's. Danke, Sindri. Rich Mann, merci dir. Moment. Reiß du Was meinst du mit im Dunkeln lauert? Merci dir. Gebirge, Vorschlag für den Duden. Ja, reicht's, ne? Ja, was ist das? Mach's kaputt. Das hab ich immer noch nicht so ganz verstanden, warum ich die Sachen da kaputt mache. Vorsicht! Was ist, was ist, was? Wieso tust du das? Hinter dir! Hinter mir, Peitsche, die haut den Typen schnell in acht Teile oder so. Noch ein Draugr, links von dir! Draugr, was für Auge? Draugr mit Auge. Das ist überhaupt kein Streb, was möchtest du? Ja, du, was macht der? Der hält drei Pfeile vom Burm aus. Du Klappspaten, du. Er klammert sich an die Wand. Wir müssen ihn runterholen. Ja, die Schwerkraft hat ausgesetzt. Gut gemacht. Hagel to your head. Oh! Was hammer denn da? Das schaut wertvoll aus. Ich mag's haben. Was ist das? Warum fliegen da Glühwürmchen? Ich glaube, das ist es. Was ist das? Was ist das? Bitte kein Rätsel in irgendeinem komischen Scheiß. Interessant. Allerdings können wir damit gerade nichts anfangen. Ja, super, das ist schon das 15. Objekt, mit dem wir nichts anfangen können und später nochmal her müssen. Ich kenn mich keinen Stecker mehr aus jetzt dann. Vorsicht! Ah! Hinter dir! Pass auf! Nein, diese komischen kleinen Kackviecher. Sieht aus, als wäre der Haupteingang in der Mine versperrt. Aber es muss einen Weg geben. So, da geht's wieder rein. Oh, sehr gut, dass da eine geht. Keine Sackgasse. Da gibt's so viel noch draußen, oder was? Ich weiß nicht, da gibt's so viel noch draußen. Ich muss irgendwo hin, ich weiß es nicht. Ich schau nochmal zurück aus, da war mit Sicherheit eine Kiste. Tür und Tor sind offen. Ihr Vollidioten. So. Jetzt da ein Maul. Ja, stimmt, da war eine Kiste. Das ist richtig, das ist absolut richtig. Das ist sicher noch eine. Was ist da drin? Gut, in den Goldenen ist bloß Kacksilber drin. Was haben wir da? Shortcut oder was? Ist dieser Shortcut? I think so. Oh! Na, eine fette Kiste unten und keiner sagt was. So nicht. So nicht, Freunde der Sonne. Ich nehme mir mit, das ist ja klar. Geschmiedetes Eisen. Oh, zwei gleich. Du, zwei gleich. Da lang. Hat's zufrieden, Chat? Ist der Chat zufrieden? Ich hab's eingesammelt. Oh, da ist noch was gelegen. Da schau hin, das hab ich auch noch. Das hab ich gewusst, deswegen bin ich noch mit zurück. Bestienfetzen, da weiß ich jetzt ausnahmsweise nicht auswendig. Sogar zwei. Was? Nein! Was? Nein! Wie? Nein! Ich muss gleich. Oh! Da haben wir auch noch was zum Runnertüdeln. Ist da drin? Willst du wetten, dass da Kacksilber drin ist? Nein, Rohleder, plus 1. Chat ist nicht zufrieden. War nur eine zweite goldene Kiste. Leckt euch am Arsch. Hab genug Kacksilber. Was ist das? Oh nein. Nicht schon wieder! Achtung! Hinter dir! Nein, das wollte ich nicht, das wollte ich nicht. Wo kommen die alle nur her? Ja, das frag ich mich auch. Kleiner Düdelviecher da. Eine kleine Mieze ist auch ein Shortcut. Es riecht hier auf jeden Fall wie in einer Mine. Oh Gott, spring ich! Ich glaube, ich kann auch das Wasser hören. Langsam, Atreus. Sei vorsichtig. Mach dich bereit. Ja, da war kurz ein Grabler schon, nicht? Die Animation haben wir. Ich glaube, ich weiß, woher diese Scheusale kommen. Oh no! Oh no! Kack dir, die kleinen Scheißviecher! So, moin, Meister! Na, scheiße. Hallo, ich hab lang. Noch ein Scheusal! Links! Hinter dir! Ich prügel deinen fetten Rotz aus! Arschloch! Hinter dir! So geht gleich! Das war der Frankfurter Hauptbahnhof-Move. Ihr Gestank ist wirklich widerlich. Es fühlt sich so. Ein kleiner Preis dafür, dass wir sie stören. Gehen wir weiter. Ich fühl mich schon fast ein bisschen zu overpowered. So, ich sag's, wie's ist. Wenn ich kurz aufpass, dann bin ich fast schon overpowered. Haben wir zwei gelevelt, Kinder. Was ist das? Vielleicht können wir mit dem Boot tiefer in die Mine. Kann ich nicht runterfahren. Ein bisschen Knacksilber mitnehmen. Oh, da haben wir noch was. Ja, ich nehm einer mit, da ist überall auch was drin. So, passt. Easy. Oh, ein Minenboot, Jenny. Schon wieder so ein Tinder-Date. Tut mir leid. Ein bisschen Quacksalber mitnehmen. Ich weiß, du hast Nein gesagt. Aber es lässt mir keine Ruhe. Wir kämpfen die ganze Zeit gegen die Bösen. Wieso machen wir das nicht zusammen mit Tyr? Wir kennen ihn nicht. Wir haben seine Schreine gesehen. Er ist ein Anführer und hat sich Odin gestellt. Wenn er es schon einmal gemacht hat, wieso nicht nochmal? Bilder von vor langer Zeit erzählen nicht die ganze Geschichte. Oh no. Also die Schauplätze sind schon geil. Wir sollten da nach Tyr suchen. Er muss in der Nähe sein. Boah, kurzer, ui. Oh. Kann ich da nicht stehen bleiben oder irgend so ein Scheiß? Da liegt voll das Zeug umeinander. Ich hab das Gefühl, dass du irgendwie wütend auf mich bist. Seit wir in Svartalfheim sind, hast du mich dauernd kritisiert. Wenn du nicht an meine Führung glaubst, sag es einfach. Nicht deine Kompetenz steht hier in Frage. Aha. Und was heißt das? Denk über deine Absicht nach. Alter Verwalter. Der Apfelkern! Das ist riesig. Ja, ist wirklich der Apfelkern, oder? Der Bau muss ewig gedauert haben. Alter. Das schaut ein bissel aus wie, da ist eine kleine Echse. Schaut ein bissel aus, nicht wie Moria, sondern wie Noch eine Tür. Die müssen wir auch das unterirdische Zeug vom ersten Hobbit-Teil. Nein, wir sind hier allein. Wir sind hier allein. Das glaub ich erst, wenn ich den fünften Goblin-Hobbit erschlagen hab. Ja, genau. Ich will dem Kriegsgott helfen, Odin aufzuhalten. Und dazu muss ich ihn aus dem Gefängnis befreien, in dem er sich befindet. Seid vorsichtig, Freunde. Sindri? Und gebt acht, wenn ihr das Ding verlasst. Ein Fuß nach dem anderen. Da liegen überall rostige Nägel rum. Rostige Nägel rum. Das ist ein guter Punkt. Kannst du mal was zusammenbauen jetzt da? Axt. Nein, ich bin sicher, das Haures Glücksknauf. Ich weiß nicht. Das Wasser sieht ziemlich klar aus. Ja, sieht. Ruhe jetzt, ich versuch zum Leveln, ohne dass ich jetzt da eine Viertelstunde brauch. Also, was hat das, haben wir equipped? Hohe Glückschance auf eine Gabe der Stärke bei jeder Axttötung. Okay, verstehe. Und da haben wir aber in Stufe 2 Haures Glücksknauf. Da, wir brauchen eine Frostflamme zum Ausbauen. Das eine haben wir leider Gottes nicht für Stufe 3. Das war noch stark, das war ein Haufen Schaden. Moderate Glückschance auf eine zusätzliche Betäubungsexplosion bei jedem erfolgreichen Präzisionswurf. Was ist denn ein Präzisionswurf? Wenn ich das Hacke wirf. Nein, da lass ich lieber den drin und bau ihn auf Level 2 aus. So, das ist, der bringt anstatt 2, haben wir 5 mehr Damage. Was ist der hölzerne Knauf? Der kann gar nix. Da kriegen wir halt einfach mit einer hohen Chance, wenn wir zuhauen, einfach Stärke, wenn wir ein Viech killen, und das tun wir am laufenden Band. Passt. Passt! Klump haben wir genug. Axtzusatz. Freilich haben wir einen Axtzusatz. Zurück. Chaosklingen, da haben wir auch was Neues. Was haben wir da? Eine geringe Glückschance auf einen Rage-Schub bei jeder Klingentötung. Beim Aufladen von flammendem Peitschenhieb, das ist das, werden eingehende Projektilangriffe abgelenkt. Okay. Das kann man mal. Das ist gar nicht mal so schlecht, das kann man herstellen, gell? Erhöht die Runenkraft der Chaosklingen. Aufwerten mag ich eigentlich nix, das kostet bloß, das kostet eine Chaosflamme, das will ich nicht. Ach so, Moment mal, Chaosflamme gefunden heißt, ja, grundsätzlich unsere Chaosklingen auf Level 2 ausbauen, macht natürlich schon Sinn. Es geht ja nur mit den Stoaner, weil die werden wir ja nicht wechseln. Die sind also sehr hygienisch. Sehr hygienisch, richtig. Mit Hacksilber kann man die Dinger herstellen. Na, fühl ich nicht, Diggi, können wir mit dem Schädel was machen. Nö. Was, Schlackablagerungen brauchen wir da? Acht Stück? Für Stufe 3. Ja gut, lass ich durchgehen, haben wir gerade erst auf Stufe 2 ausgebaut. So, wie schaut's mit der Rüstung aus, meine Herren? Oh, können wir ausbauen, oder was? Mehr Vita, mehr Abwehr, mehr Stärke. Schau, so, 3 mal plus 10, die nehmen wir. Was haben wir da? Da kann ich zurückkaufen. Stimmt, das hab ich vorher nicht gesagt. Die alten Rüstungen vom letzten Mal, die wir da hergestellt haben und so weiter, die hab ich alle verkauft. Das ist aber auch nicht so wichtig. Ich glaub, dass mir die da ganz gut gefällt. Vor allem das, die da gefällt mir ganz gut. Aufbessern. Schön. Kostet ein Haufen geschmiedetes Eisen, aber auf Stufe 2. Das könnte mein bestes Werk heute sein. Ja, aber nur heute. Sehr gut. Schau hin. Armrüstung, können wir die ausbauen? Nö, da brauchen wir geschmiedetes Eisen, noch mit drei Stück. Die haben wir nicht. Was haben wir da? Na, das passt mir alles gar nicht. Reduziert das Tempo, in dem Betäubungsbalken der Gegner abnehmen. Schaut da überhaupt nicht. Das ist der Finisher, glaub ich. Ja, genau, der Balken muss voll werden, damit du das finishen kannst. Und wenn du da ein paar Mal Zeit lang nicht drauf haust, dann nimmt der Betäubungsbalken natürlich wieder ab. Das ist natürlich Käs. Und reduziert das Tempo, genau, das macht die Beinrüstung auch. Ich feuere die Schmiede an. Was haben wir da? Verfügbar: einfacher Aufstehungsstein, Ressourcen, Hacksilber. Ach ja, stimmt, da kann man dann so, also den hab ich schon gebaut. Wenn man stirbt, kann man dann einfach wieder aufstehen. Und da können wir was verkaufen. Alle Artefakte verkaufen. Solche Artefakte wecken Stolz, ein Zwerg zu sein. Also, und Ressourcen, aufstehen, so eine zerbrochene Rune. Für was ist eine zerbrochene Rune? Scherben, denen Runenenergie und die einst das Land. Kann man die einfach so verkaufen? Haben die einen Sinn? Ich hab keine Ahnung. Naja, egal, an dene 400 Hacksilber sterben wir. Nur weil du jetzt eine neue Rüstung hast, musst du dich aber nicht mehr herumschubsen lassen. Na, siehst das? Wenn da irgendjemand wen schubst, dann schubs ich dich. So, weiter geht's. Da müssen wir irgendwie, müssen wir en Tyr finden. Tyr! Who the fuck is Tyr? Was haben wir da? Kann man da irgendwie umidüdeln? Ah ja, da muss man was außerdüdeln, dann können wir da umidüdeln. Eine Rune. Wer das geschrieben hat, hatte ein Auge fürs Detail. In der blauen Kiste bei den Zwergenläden findest Loot, den du vergessen hast aufzunehmen. Ah, ich hab mich die ganze Zeit gefragt, was da drin ist. Was ist das? Spatula! Nur Pro-Gamer wissen, was ich gemeint hab. Nur Pro-Gamer wissen, was ich gemeint hab. Schau, gleich da drüben ist eine Truhe. Ja, da ist die Truhe, ist leer. Ja, ja, ich hab schon gesehen, Bubele. Da könnte Tyr drin sein. Die Frage ist, wie wir da hinkommen. Dann müssen wir irgendwie das Ding da in Gang setzen, hab ich das Gefühl. Warte mal, da muss da drin was her. Das Hacke her. Da. Da kann ich doch, da sind lauter Echsen. Echse! Das Wasser fließt nicht. Wieso fließt das Wasser nicht? Das ist mir schon klar. Aber ich darf's gern zum Fließen bringen. Wie bringen wir's zum Fließen? Müssen wir Fliesen legen. Es kann doch wieder nicht so schwer sein. Ich übersehe wahrscheinlich wieder das absolut Offensichtliche, aber es ist halt so, ich kann bloß zuhauen. Entschuldigung. Machen wir das kaputt. Nein. Das war, Herr Dark Sky, das war der beste Kommentar des Abends. Herr Dark Sky, das war der beste Kommentar des Abends. Herr Urbanek! Welcome to the squad. Execute! Du Vollidiot. Herr Urbanek, merci dir, welcome to the squad. Ab in den Chat. Habe die Ehre mit Urbanek, Staudi, merci für den Zwickel. Und an den Rest natürlich auch. So. Execute. Wir bringen jetzt das Wasser runter! Da onischmeißen! Nein! Nicht ganz richtig. Nicht ganz richtig. Ja, ich seh aber nichts zum Onischmeißen. Ich bin blind. Da muss ich doch da eini, 100 Prozent. Da, nochmal komisches Vieh. So. Muss ich da was kaputt schmeißen? Na, muss ich das kaputt schmeißen? Na. Und ich da, ah, da, warte mal. Aha! Klingt, als sei das Wasser jetzt in Bewegung. Erst spät. Was jetzt? Was jetzt? Jetzt müssen wir's da umlenken anscheinend. Nein, warte mal. Warte mal, warte mal, warte mal. Ah! Es hat geklappt. Auf zur Tür. Los. Es hat nur funktioniert, weil ich geschrien hab. Ja, wenn man schreit, war übrigens ein geiles Feature, Mister God of War, führ das mal bitte ein. Wenn ich schrei, soll sich meine Axt 10 Prozent mehr Schaden machen. War eigentlich immer ein geiles Gameplay-Feature. Macht 7 Prozent mehr Schaden. Wo haben wir jetzt beim Tyr? Tyr? Kann mir nicht vorstellen, dass wir den so schnell finden. Hier scheint Tyr jedenfalls gerade nicht zu sein. Er muss hier irgendwo sein. Diese Mine ist riesig. Atreus, bei was genau willst du Odin aufhalten? Du sprichst, als kennst du seinen Plan. Den kenne ich nicht. Deshalb sind wir Brüder. Mit dem Fimbulwinter-Einbruch und Ragnarök vor der Tür wird Odin zu allem entschlossen sein. Was auch immer er planen mag, es wird sicher niemand außer ihm selbst davon profitieren. Ganz genau. Müssen wir nochmal zurück, müssen wir nochmal, da müssen wir unsere Arschrüstung nochmal ausbauen. Vielleicht hat der tierlose Raum noch einen anderen Ausgang. Achtung, Rüstung, Armrüstung. Ich nehme mal die, ja, machen wir die Armrüstung, ist ja scheißegal was. Zack, das Böhnchen, meine Damen und Herren. Diesmal lässt du keine Spritzer draufkommen, oder? Easy! Jetzt haben wir dermaßen overpowered, dass es zu spät ist. Los geht's. So, und wieder um. So, sie haben nichts gesehen. Das ist dann ein Brunftschrei, so ein bisschen. Das ist der Baff-Schrei. So, und da müssen wir uns jetzt durchzwicken, oder was? Schaut so aus. Dafür ist ja ein Mikrofon im Controller, stimmt. Jetzt haben wir's rausgefunden. Vielleicht schreit's zurück, wenn man einischreit. Es sind ja auch Boxen drin. Das hab ich am Freitag auch in Frage gestellt, warum's das braucht. Der türlose Ausgang. Mit Tür kann man schon sehr viel Schabernack betreiben. Hab ich schon gespannt. So, was ist das da? Da kann ich garantiert irgendwas tun. Da ist noch eine Tür. Vielleicht ist er dort. Ja, aber wieso soll der denn im einfach. So, haust du zu? müssen schon ein paar mehr geben von euch Kasperl. So nicht. So, erstmal raufgesteppt. Wie viele Türme sind das denn? Goldene Kiste. Ich will dich nicht entmutigen, aber das ist eben eine Mine. Erst musst du aber am Türsteher vorbei. Das ist entmutigend. Oh Gott, ja, heut alle so geistig behindert, ich liebe es. Habt ihr das dort gesehen? So, was ist da? Ich seh genau, dass da dahinter das rote Fassel steht. Weiß jetzt aber nicht, wie man. Weiß ich jetzt nicht. So, das hab ich gesehen. Da oben links, hinter dem Kran ist eine kaputte Tür. Will fliehen? Sehen wir nach. Unglaublich! Unglaublich! Das überfließende Wasser treibt den Kran. Raffiniert. Raffinised. So, jetzt tun wir das da runterfahren und dann tun wir das Wasser hier. Warte mal. Das ist natürlich nix, gell? Von hier aus können wir nicht antreiben. Antreiben. Antreiben, antreiben. Kann ich das jetzt heben oder so? Für was irgendwas antreiben? Ich kann die einfach aufdreschen. Der Aufzug hat keinen Antrieb. Der Aufzug hat keinen Antrieb. Kann ich irgendwas von da aus tun? Super. Ich wette, dieses Wasserrad treibt den Aufzug an. Setzen wir es in Bewegung. Ja, welches Rad? Welches Rad? Junge, hast du ein Rad ab? Und dann machen wir das so. Ist das das Gegengewicht für das Ding da drin? Probieren wir's einmal. Schauen wir mal. Hinten war Kanten, die hab ich noch nicht gesehen. Tja, das scheint's wohl nicht gewesen zu sein. Ein tierisch gutes Spiel. Da unten ist eine fette Kiste, die ich grad erspäht hab, natürlich auch. Schauen wir mal, wie kommen wir da sonst noch irgendwo an welche? Ah. Gut, so fließt das Wasser weiter über die Seiten. Hä? Und dann? Was genau hilft mir das jetzt? Tun wir das Hacke noch mehr? Los, hier hoch. Vielleicht kommen wir näher ans Aufzugsschloss. Ach, wir haben da jetzt ein Loch eingedroschen. Ja, da ist eine Kante runter einfach, ja, lol. Deswegen, hab schon gesehen, okay, okay, okay. Oh, nochmal drei geschmiedetes Eisen. Wenn wir nochmal drei kriegen, können wir die Hosen auch noch ausbauen. Waren das zufällig Eisen? Nein, war's nicht. Also besser können sie die Truhe nicht beleuchten. Nein, das ist wirklich wahr, ja. Da darf ich mich nicht beschweren, da ist es meine eigene Behinderung, die sagt, dass ich es mit Gewalt nicht sehen darf. Kann ich jetzt von da. Warte mal. God damn it! Na, God of War. Der Luxa fragt mich, magst du noch mehr Top-Down Real-Time-Game zocken? Da weiß ich nicht genau, was du meinst. Ich glaub, du meinst sowas wie Action-RPG. Sag ich, ja, wenn Path of Exile 2 kommt, dann werden wir da am Wochenende mal hineinlunzen. So, jetzt Der Aufzug bewegt sich. Der Aufzug rührt sich auf alle Fälle mal. Aber das da, das können wir ja quasi auch ausreißen und das Wasser fließt trotzdem weiter, oder? Das hab ich schon so richtig verstanden. Ach, das wird dann da, ja, ich versteh schon. Versteh schon, versteh schon. Da haben wir was. Haben wir da. Der Aufzug sollte jetzt voll in Betrieb sein. Fast geschafft. Fast geschafft. Was gibt's jetzt da fast zu schaffen? Jetzt gehen wir da runter und dann haben wir's geschafft. Das Spiel in der Türkei. Birger baut gerne seine Hosen aus. Ja, natürlich. Jeder soll seine Hosen. Wir werden im Nu da oben sein. Geschafft! Los, fahren wir mit dem Aufzug. Natürlich, sicher, Tyr muss nah sein. Natürlich, natürlich. Natürlich, natürlich, sicher, Digga. Natürlich, natürlich, alles klar. Natürlich, natürlich, sicher, Digga. Wie muss sich Tyr in dieser Mine wohl fühlen? Wäre ich von Odin eingekerkert und dann endlich frei, Odin stände ganz oben auf meiner Liste. Aber ich würde einfach nur irgendwas bekämpfen wollen. Bloß um zu wissen, dass ich es noch kann. Und das ist genau die Dummheit, die dein Papa in Frage stellt, kleiner Jung. Wow, was ist hier passiert? Ja, was soll denn passiert sein? Das schaut genauso abgefuckt aus wie in der ganzen anderen scheiß restlichen Bude. Oh Gott, da gibt's aufs Maul, ich riech's, ich riech's, ich riech's. Ja, und? Noch ein Scheusal! Scheusale! Oh, Scheusal. Scheusal! Scheusal wo? Ich lauf im Kreis! Was ist da? Nimm mir das. Da liegt was. Ich möchte es so gern nehmen. Gaulver! Na, schau ich euch alle! Kleiner scheiß Mistviecher! Erledigt! Das war jedenfalls nicht Tyr. Schauen wir uns um. Ja, schauen wir uns um. Ich seh en Scheißdreck. Da liegt auf alle Fälle was. Kacksilber, das ist gut. Quacksilber, Quacksalber. Quacksilber. Ah, da haben wir was schon. Da haben wir was. Da steckt der Zwerg im Schlitz. Ja, ist das ein Relikt? That's what she said. Oh. Reliquie erhalten. Reliquie gewähren eine Spezialfähigkeit, die mit LB und B aktiviert wird. Rüsten Sie die Reliquie im Waffenbildschirm aus. Aha! Noch mehr, was ich mir merken muss. Drücken Sie rechts, um sie in verfügbaren Reliquien anzusehen. Blablabla. Gewährt für kurze Zeit einen Nahkampfschaden-Bonus. Durch Verbesserungen werden der Effekt und dessen Dauer erhöht. Der Main-Talisman. Rein damit. Das heißt, LB ist Blocken, oder was? Blocken. Mal so. Vorsicht, links! Thrym, da oben! Wo denn? Ich lauf im Kreis! Ich lauf im Kreis! Ich lauf im Kreis! Ich lauf im Kreis! Da ist er schon! Ja. Sag einmal, jetzt wird's aber hinterher befunden. Die Viecher mit dem Hacke im Wanst reindreschen und dann einfach umhauen, das wird einfach nicht langweilig. Und dann an die Fint festspaxen. Mistviech. Angeschissens. So, der wird jetzt in den Schlitz reingehen. Ich spüre einen Luftzug. Will nicht. Vielleicht gibt es ja einen Ausgang. Wichtig, der Türhammer muss größer sein als die Tür. Kratos, der beste Türsteher. Haben Sie eine Haustür? Nein, ich greife durchs Fenster. Und ob der Türstock noch ganz ist? Ja. Ich würde sagen, vielleicht wird es Zeit. Nein, ja, jetzt hab ich sie kaputt. Wir werden ihn finden. Da, noch eine Tür auf der anderen Seite. Na los! Oh Gott, der Tür, es sind da 1000 Türen, 1000 Türen führen nach Tür. Hoppala, falscher Knopf. Da kann ich noch nicht einmal zusammenklauen, weil ich kein Leben mehr verliere, weil meine Rüstung einfach sauber zu krass ist. Da oben geht der Weg weiter. Da ist Kacksilber, hab's genau gesehen. Nehmen wir mit. So, was ist jetzt das da für ein Bums? Sollen wir da reinschießen, oder was? Geht doch. Ich glaube, wir sind jetzt höher als bei dem Stopp bei Sindri. Goldene Kiste? Diese Mine ist eine gigantische Spirale. Haben wir da eine goldene Kiste, hab ich gefragt. Ich zieh jetzt da einfach mal und schau, was passiert. Was ist los? Warum geht das nicht? Ja, kaputt. Die Kette ist blockiert. Die Kette ist total kaputt. Ja, da kann man schon wieder so komisch seltsam ausschauen. Weiß ich nicht mehr, da ist Schnapssilber drin. Da kann man Ketten runterlassen. Dann gehen wir doch als erster Weg mal da runter. Mein Vorschlag. Na, da, ach, das ist der Shortcut, da waren wir schon. Das geht quasi da alle rundum und um. Hoppala, das wollte man nicht. Zumindest nicht ganz. Ja, das passt. Ja. Und da oben. Nö. Aber da können wir um. Wasige Wase. Zeug. Ich kann da drin was hören. Was kannst du denn hören? Da ist ein Feuer drin. Wasige Wase, da haben wir Zeug. Zeug brauchen wir natürlich schon. Eine Statue. Nicht irgendeine Statue. Dieses Steingesicht hing über dem Eingang zur Weltmühle, erbaut von Durin dem Großzügigen. Artefakto! Ach, das ist schon Tyr sein Tor. Tyrs Tor! Öffne Tür, Tor. Joke, Brother. Schau halt mal durch die Tür. Draugarlöcher. Wir müssen diese untoten Viecher alle auslöschen. Oh. Du brennst, Kratos! Das geht vorbei. Du brennst, Kratos! Das geht vorbei. Schnell! Ja, was is mit dir dern, du kleiner Kasperl? Da, Fotzen kannst du haben, 50. Okay, passt schon wieder. Fuck! Den roten Ding net gesehen. Du schneidest das Herz raus, nimm das Ding ein. Es ist klar, du. Na, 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 na. Friends of the Sun. This is not a dog. Von diesem Draugar hören wir nichts mehr. Heiliges Kanonenrohr, der hat ganz schön zughaut, der Zipfel, oder wie? Das war kein Topf. Das war am Rande des Topfs. Ja, das war vielleicht der Deckel. Topfahrer ist keiner, meine Freunde, das waren nicht wir. Verfluchte Herrscherinnengriffe. Oh, wir haben einen neuen Axtgriff bekommen. Oh, da schön. Dafür war ich nicht bereit. Chaosfunken? Noch eine Sackgasse. Wo ist er nur? Und was ist das? Atreus, diese Mine wurde aufgegeben. Oh, verstärkter Frostknauf, ein Knauf, der sich kalt anfühlt, sogar in den wärmsten Gegenden. Thyrin hat uns zum Eingang der Mine geschickt. Wir müssen nur weitersuchen, bis wir ihn finden. Weltenstaub, unübertreffliche Kohle, ein Haufen XP, Hacksilber, et cetera. Ich folge dir, aber ich spreche aus, was ich sehe. Du musst mir nicht zustimmen, aber so wirst du nicht mit mir reden. Verstanden? Jawohl. Okay, chillen. Axtzusatz. Jetzt haben wir da was Neues gekriegt, gell? Verstärkter Frostknauf. Höhere Glück, das war der Stärkeboost, den haben wir gerade erst ausgebaut, aber gut, der hat nicht viel gekostet. Das war nicht schlimm. Gedrückt halten von Y, um Frost zu bauen für die Axt zu nutzen, erhöht Abwehr und Widerstand gegen Taumeln. Jawohl, sofort rein damit. Ah ja, sofort rein damit. Sehr gut. Sehr gut. Und was haben wir noch gekriegt? Bei den Chaosklingen haben wir noch irgendwas. Ah, das ist für das. Was haben wir da? Hohe Glückschance auf mehr Stärke und Runenkraft bei jedem Klingentreffer. Wieso haben wir da die drin? Das macht überhaupt keinen Sinn. Nehmen wir die. Haben bessere Stats. Du, die haben bessere Stats. Was allerdings neben meiner Lebensleiste das jetzt grad bedeutet hat, da seh ich ja, wenn ich meine Axt auflad, oder? Ja, da ist der Tyr ja gar nicht drin. Was müssen wir jetzt eigentlich tun? Ja, Basti, das war eine Nahtopferfahrung. Eine gute alte Nahtopferfahrung. Ja, wie soll man da jetzt hin müssen? Es ist doch da nirgends weitergegangen, oder? Kann ich von da drin aus das da aufmachen? So eine kistige Kiste drin und da hinten geht's auch noch irgendwo weiter. Wo müssen wir jetzt hin? Jetzt hab ich ein bisschen den Anschluss verloren. So, wo geht's jetzt weiter? Wo ist noch eine Option? Da ist noch eine Option, aber wir haben ja nichts gemacht, dass das jetzt geht, oder? Ja, lol. Sie ist jetzt frei. Ach. Ach, Birger, halt dei Maul. Ich bin bereit. Ich mag jetzt eine Tür rüben. Noch eine Tür. Steffi, ich hoff, du schreibst mit. Das wird eine lange Liste. Aber erst müssen wir zu ihr hinkommen. Oh Gott, das wird eine lange Liste. Kletter hinüber und suche einen anderen Weg. Türkische Gigafactory groß. Was stellen Sie her? Ich glaube, hier ist eine Kurbel. Hier ist eine Kurbel? Ich seh die nicht. Atreus, hier noch ein Gedankenspiel. Oh. Würde jemand wie Tyr, der sein Leben lang kämpfte, sich wirklich beweisen wollen? Beweis. Dann ist eine Spur der Zerstörung. Aber wenn die Spur der Zerstörung ein Haufen Schurken ist, wieso ist es dann wichtig? Du bist stark und hast richtig gehandelt. Krieg ist kein Maßstab für menschliche Stärke. Ich hoffe, das verstehst du irgendwann. Sieht aus, als lässt diese Maschine Erz in den Wassertrog fallen. Das muss es sein. Mir brauchen do irgendwie beides. Un do fallt des Erzzeig oba, des ich zammenschießen kann. Aber hilft mir des weiter? Was hilft mir des, dass des Erzklump do eini? Mal so. Das hat nicht ganz geklappt. Was könnten wir noch machen? Was heißt, hat nicht ganz geklappt? Ich hab doch gar nix zu. Jetzt fahrt des do wieder oba. Übrigens, was der Foxy sagt, habt ihr heut den Like-Button schon gesmashed? Ja, wer den Like-Button nicht ehrt, ist der Kackfrisur nicht wert. So sieht's aus. Wie kann uns das Einfrieren helfen? Ich muss beide Sachen do irgendwie uffakriegen. Ich check net ganz, was ich mit dem. Was hilft's mir, wenn ich do eigfrier un ihm sag, er soll die Dinger obafallen lassen? Was hilft mir das genau? Was hilft mir das genau? Weiß ich net. Solange bis es verklebt, is gut, ja, is ja gut, druck mer einfach e paar Mal, bis alles voll is, ja. So. Ja. Ja, jetzt kann ich nimmer drucken. Erst wenn ich des wahrscheinlich wegtu. Is des vorher aa steh? Okay. Is des vorher aa stecke geblieben do? Weiß nicht. Es war schon wieder zu. Ich mein, des schwappt halt einfach ab, ey. Wieso bleibt's denn jetzt auf einmal stehen? So ein Kaas. Macht überhaupt keinen Sinn. Macht überhaupt keinen Sinn. Können wir die Plattform wieder in Gang bringen? Die können wir wieder in Gang bringen, wenn du des do zusammenschießt. Ja, sehr gut. Ich komme zur Tür. Siehst das? Wo kommt jetzt er da rum? Da oder was? Da sind wir. Vorwärts! Irgendwie werden wir die Viecher nie los. Jetzt gehen wir da erstmal noch um. Wir müssen noch mal zurück zur letzten Tür. Ja, das hab ich schon gesehen. Aber ich hab halt gemeint, das ist wieder so ein Nebengang und dann hab ich mir gedacht. Kann der Boden nicht stillhalten? Okay, wir gehen da nochmal zurück zu der Tür, bevor es weg ist. Nicht, dass was passiert. Das passiert, was weiß ich. Ja, freilich ist. Das ist doch jetzt ein vollkommener Witz, dass schon wieder 9:30 ist, oder? Möchtest mich komplett verarschen eigentlich. Ei, ei, ei. Leit, was habt's am Wochenende drin? Ich war heimvoll. Ich weiß nicht, ob Birgerin zuschaut. Ich tät euch so gern was verraten, aber ich weiß nicht, ob Birgerin zuschaut. Für Mittwoch. Deswegen kann ich euch nichts verraten. Habt ihr das gehört? Wir sind wohl nicht allein. Wir sind wohl nicht allein. Ohren spitzen. Augen auf. Am Mittwoch? Am Mittwoch, wenn Birgerin Geburtstag hat, ruf ich Birgerin an. Und dann müsst ihr ein Gstanzl singen. Das kam von hier drüben. Hier führt ein Weg hinaus. Wie lang mach ich heut? Ich kann, weiß ich nicht, sperren wir schon ein wenig dahin. Tun Sie sich nicht hinunter, in God of War schaut das überhaupt nicht. Ich möcht eigentlich, kann mir irgendjemand, es spoilert mir eh keiner, ich bin sehr stolz auf euch übrigens. Ich kann mir halt vorstellen, dass das eine Gebiet, wie lang dauert das Gebiet noch? Atreus, verärgern dich meine Worte? Schon gut, ich versteh's. Aber, aber. Wartet mal. Ist das da vorne Licht? Hey, das könnte es sein. Ein Türriegel. Da muss etwas eingesperrt sein. Oh. So versperrt man keine Tür, hinter der man Bettwäsche lagert. Ich sehe, was zu tun ist. Gauber! Noch 5 Stunden, das eine Gebiet da! Was? Net 35 Prozent Farm, sin mer bei 22. Immer. Oh. Auf so was hab ich noch gewartet. Irgendein Bosskampf oder. Oh. Oh, was seid ihr? Wie schaut's wütend aus? Bifröst-Angriffe. Einherjar können dem Gesundheitsbalken Bifröst zufügen. Bifröst heilt mit der Zeit, aber Folgetreffer können ihn für zusätzlichen Schaden explodieren lassen. Super! Dann lass mich am besten nicht treffen. Achtung, hinter dir! Was? Bravo, Muvi! Ja, wir sollten da wieder reagieren und alles gleichzeitig reagieren. Uns fernhalten. Keine Ahnung, keine Kekse. Dann mal weiter. Mama, Mama, ich hätt so gern Keks. Du nimmst halt. Aber ich kann komplett immer. Ich muss drücken. Tür? Haben wir finally die Tür eingerissen zum Tyr. Tyr! Der ist ja gar kein Zwerg. Was für eine List. Ist das Odin? Welches Spiel spielst du jetzt mit mir? Odin schickt uns nicht. Wir sind die Guten. Der Tyr ist ein Riese. Das hat schon mehr Sinn gemacht. Das ist der Kriegsgott? Diese Klingen. Ich kenne dich. Göttermörder. Mit Leidenschaft. Und jetzt willst du mich töten? Nein, dich befreien. Bleib bloß weg! Bruder, lass mich mal. Tyr, Tyr, schau. Du kennst mich, nicht wahr? Ihr habt Mimir ermordet! Nein, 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 nein! Ja, wir haben ihn zurückgebracht. Ihr bleibt weg von mir, ihr Monster! Halt! Wir brauchen ihn! Oh Gott, kein Quicktime. Oh, Schlägerei! Oh, wir werden getrennt. Das ist tyrisch verstörend. Ja, der Tyr ist einfach typisch. Phase 1. Wo ist die? Jede Scheiße! Jede Einheit! Ja! Geil! Warum ein Kopf? Warum ein Kopf? Gerade abschneiden, wenn man die obere Hälfte vom Oberkörper wegrasieren kann. Du Vollidiot! Tyr verfolgen. Oh, muss das jetzt schnell auch noch gehen, oder was? Ich lauf, ich mach einen Vollsprint. Warte, wir sind Freunde. Bitte. Ich höre sie. Hör uns einfach zu. Wir wollen dir helfen. Atreus! Wird net langweilig. Hat's in der Mitte auseinandergesäbelt, ne? So, hammer da noch was zum Einsammeln? Jawohl, was kriegen mer da? En Haufe XP. Gelevelt hammer eh noch nix, aber is ja vollkommen wurscht. Atreus! Hier lang! Halt ihn auf! Gleich wird es ziemlich holprig für mich, nicht wahr? Na? Nochmal? Schön vorsichtig! Das ist Bifröst! Was ist das für Scheiße da am Boden? Von links! Ja, halt dei Maul, bist net da. Da. Rechts von dir! Gut aufgepasst. Hinter dir! Muss besser. Besser auf die Roten. Besser auf die hinter dir und auf die roten Pfeile um mich rundum aufpassen. Dann krieg ich net so oft von hinten aufs Maul. Von hinten kennen sie's wieder. Daherzipfen und umeinander schwengeln und einitürlen. Oh, was ist das? Da können wir auch wahrscheinlich später irgendwann durch. Tyr, alles gut. Alles wird wieder gut. Tyr! Tyr, gehst du? Wo bist du? Oh, die dun schmerzen. Wieder Schnauze. Lass mich einfach in Ruhe. Tyr, hör zu, ich schwöre, wir wollen dir nichts tun. Wir wollen dich nur befreien. Geht weg von mir, bitte. Dich in Sicherheit bringen, weg von Odin. Zeigt Gnade. Das ist mein Vater. Wir helfen anderen. Ich gehöre nicht hierher, bitte. Es wird schlimm, wenn er erzürnt ist. Bist du kein Soldat? Bist du kein Anführer? Reiß dich zusammen! Mein Sohn hat uns hierher gebracht. Wegen dir! Sieh ihn an! Du? Wieso? Du kennst mich nicht. Ich kenne deine Taten. Du halfst den Riesen. Wir revanchieren uns. Wir? Wir gehen jetzt. Kommst du nun mit uns? Ja, der is schon da nochmal en Riesenkopf größer wie uns. Tyrische Riesen. Hier. Die Statue im See hat ein Speer. Du brauchst sicher eine Waffe. Wanderstock? Nein. Das ist sehr nett, aber nein. Danke, nein. Aber... Na gut. Wieso ist denn der nordische Kriegsgott so nett? Ist das so? Dafür sind alle anderen nicht ganz sauber. Ich lief weg, denn ich weiß nicht immer, was real ist. Manchmal ist da ein... Das ist doch keine Schande, Bruder. Es ist eine wirklich seltsame Zeit. Ihr hört ihn auch reden? Ab in die Klapse. Wir müssen heimkehren. Spürt ihr das? Oh, da gibt's noch was zum Luren. Er kommt von hier drüben. Ah, gibt's nicht. Vielleicht ist da ein Ausgang. Kann man da überall nochmal zurück, als wenn man jetzt da den nächsten Backtracking. Ich bin Atreus. Mimir kennst du ja schon. Und das ist mein Vater, Kratos. Wie kommt es, dass ein Spartanersohn für die Jötnar spricht? Meine Mutter war die letzte Riesin Midgards. Laufey? Laufey. Ich erinnere mich. Auch sie wollte anderen helfen. Jetzt ist sie im Licht von Alfheim. Alter, du laufst wie der größte Homofürst, den ich jemals gesehen hab. Was ist mit dir? Was ist mit dem nordischen Kriegsgott los? Was ist mit dem? Der ist auf alle Fälle tyrisch im Arsch. Was haben wir da? Können wir auch noch nichts machen. Oh shit. Ist die gut? Die sind bloß viel stärker, wenn man nicht gerade Da gibt's jetzt dann eine riesengroße Aufs Maul, hab ich das Gefühl. Da gibt's jetzt dann einen riesengroßen Stress. Oder? Wir fahren mal mit dem Aufzug auf und draußen. Ich hab ein bisschen ein Déjà-vu vom Einser. Hat man da auch nicht. Oh. Der ist ein wenig stärker bei mir, hä? Ist das möglich? Wieso erzürnt ihr Odin, um mich zu befreien? Tja, Ragnarök naht. Das wusstest du hoffentlich. Wir dachten, du willst helfen. Ihr befreit mich, um einen Krieg zu beginnen? Nein! Also, Tyr. Schön, dass wir uns wiedersehen. Mimir, was ist dir passiert? Ja, ich hab's dir gleich getan. Verrat, ewige Gefangenschaft, abscheuliche Folter durch die Hand des Allvaters. So etwas hattest du nicht verdient. Du etwa? Allerdings hatte ich eine etwas bessere Aussicht als du. Wir fanden ihn auf einem Berggipfel, umschlungen von Baumwurzeln. Um ihn zu befreien, mussten wir, tja, das. Höchst erfreulich. Für alle Beteiligten. Wer weiß, wann hätt ich jemals gesagt, dass ich God of War nicht mag? Ist so lange her. Ich hab den ersten Teil auch gespielt. Da vorne ist ein Felsen. Ich wollte den zweiten Teil bloß nicht spielen, weil ich dafür eine Playstation brauch. Und als zweite Ausrede hab ich benutzt, das dauert 30 Stunden. Du sagtest, Ragnarök naht. Dann ist er für den PC angekündigt worden und hab ich gesagt, Baldur ist tot. Scheiße. Odin schickte ihn auf die Jagd nach einem Riesen in Midgard. Dann traf er auf Kratos. Jedenfalls versprach ich, die beiden zum höchsten Berg der Welten zu bringen, wenn sie mir den Kopf abhacken und Freya überreden, ihn zurückzubringen. Mimir, erzähl von Baldur. Dazu komme ich ja gleich. Es war ja nicht alles Mord und Totschlag. Hey, wir sind wieder im Sumpf. Okay. Herr Heindl, guter Punkt. Das hätt ich vorher fast vergessen noch zu erwähnen. Und zwar, wenn man Attacken benutzt, wie zum Beispiel den, was ist das da? Der Froststahl im Kampf, also um die Stufe zu erhöhen, bla bla bla. Ja, genau, du kannst da Fähigkeiten freischalten. Und ich glaub, mir kann man da herunten wieder eine neue Fähigkeit freischalten. Muss das im Kampf benutzen. Und dann steht eh dort, ein Auftrag, verwendet 4 von 10 Mal. Da hab ich die Attacke offensichtlich noch nicht hergenommen. Mit Specials hab ich's nicht so. Die hab ich schon ziemlich oft hergenommen. Aber bin auch noch nicht voll. Dann kann ich die, glaub ich, ausbauen. Oder? Hab ich da schon mal irgendwas voll die ganze Zeit hergenommen? Nicht wirklich, gell? 24 von 30. Oder steigt die dann automatisch einfach auf Stufe? Haben wir gekauft, verwendet 10 von 5, wir haben da noch nicht recht viel genommen. Aber das da kann man ausbauen, das kann man ausbauen, das kann man ausbauen und das. Schauen wir, was es ist. Axt-Nahkampfangriffe gegen brennende Gegner richten zusätzlichen Schaden an. Dafür müssen wir's aber zuerst mit die Chaosklingen anzünden und dann mit der Axt erschlagen. Und das ist das, was ich vorher gemeint hab, die, wie soll ich sagen, der absolute, wenn's dann in Fleisch und Blut übergangen ist, das Kampfsystem. Und ich tu mich schon viel besser als beim letzten Freitag und am Samstag, hab ich zumindest das Gefühl. Bloß mit dem Blocken bin ich noch nicht so ganz fit, da hab ich vielleicht auch das falsche Schädel genommen, aber das mit dem Parieren ist schon ganz geil. Dass du die ganze Zeit zwischen den Waffen wechselst. Ich glaub nämlich, Chaosklingen, also die brennenden Kettendinger, haben genau das Gegenteil. Gegen vereiste Gegner machen die dann mehr Schaden. Und dann musst du die ganze Zeit Waffen wechseln und so weiter und dann machst du natürlich exorbitant viel mehr Damage. Das taugt mir aber nicht so, ganz ehrlich. Damit die Axt Eisschaden macht, muss es immer erst kurz aufladen. Und bei den Chaosklingen genau das Gleiche. So, was ich Nahkampfangriffe, wir haben so viel XP, wir haben 5000 XP und kosten jetzt 250. So, was haben wir da noch? Zielen Sie und halten Sie RB gedrückt, um die Leviathan-Axt aufzuladen, sodass sie nach einem Wurf dreht und Hiebe ausführt, um mehrere Treffer zu landen. So, das da unten haben wir freigeschaltet. Was ist das? Drücken Sie LB und RT mit bloßen Händen. Was soll denn das heißen? Ach, wenn ich keine Hacke nicht hab, okay. Um die Leviathan-Axt schnell zurückzurufen und einen mächtigen Sprungschlagangriff auszuführen, der Gegner nach hinten schleudert. Ja, okay, wenn's die Axt, du kannst es dann einwerfen, drückst die zwei Tasten und dann. Und ich tu mir halt so schwer, mir die zu merken. Vor allem, wenn wir mir bloß alle paar Wochen einmal 1, 2 Stunden spielen. Und darum das Nebenquest-Gedüdel offstream, damit ich eben net aus der Übung komm. Halten Sie mit Frostexplosion hinzuzufügen. Das is halt das Hiewerfer. Was is das da? Halten Sie beim Ausweichen nach vorne und drücken Sie RB. Das gefällt mir gar net. Ich nemm jetzt aber mal das zum Einiwerfer. Das da nemme mer mal. Und beim Zielen das gedruckt halten, das tu ich eigentlich aa immer. Dann hammer da einmal noch die Chaosklingen. Das levelt i dann von selber, das les i mir jetzt dann net e Viertelstund lang in Ruhe durch. Braucht kein Mensch. Kenne mer bei ihm schon irgendwas mache? Nö. Atreus hält Gegner. Ach, Schmarre! Atreus hält Gegner fest und verstärkt die von Kratos gegen das festgehaltene, ausgeübte mächtigen Arme. Ja, das mache mer, das is gut. Was hammer da? Das kann mer net weiter ausbauen, die Fähigkeiten vom Loki. Aber das baue mer auf alle Fälle mal aus. Das kann mer mache, das is gut. Wunderbar. Bin ich schon zufrieden. Aber dass das Gebiet noch 5 Stunden dauert, is echt happig. Ich mein, da kommt. Vorsicht! Was is denn jetzt? Nein, nein, nein. Ist schon gut. Ja, der hat gar keinen Bock mehr, gell? Schlag den Grimm nieder, bevor er uns alle vergiftet. Das wollt ich eigentlich gar net, aber das mache mer jetzt so. Wo is noch einer? Rechte Seite! Vater! Jeder Execute gibt e bissel Leben zurück. Gift, linke Seite! Das hat net so gut funktioniert. Kommt, wir müssen weg, bevor noch mehr angreifen. Easy! Du hättest den Speer nehmen sollen. Fühlt sich so viel einfacher an wie letztes Mal. Hinter den Teufel ins Eck! Ich habe der Gewalt abgeschworen. Kein Wasserplatschen. Du bist der Gott des Krieges. Das bin ich seit langer Zeit. Abzüge in der B-Note gibt's da. Wenn Odin Ragnarök beginnt, du würdest wirklich nicht kämpfen? Nicht einmal, wenn ich wollte. Der Heindl sagt, sorry, hab's nur gut gemeint. Was? Was? Hat dich jetzt jemand angemault, oder was? Du hast ein paar Mal geschrieben, sorry, hab's nur gut gemeint, um Gottes Willen. Sag, is wurscht, weißt schon, hat irgendjemand was gesagt? Hat schon passt. Ich wollt's die ganze Zeit sagen und hab's die ganze Zeit wieder vergessen. Mit der Levelerei. Gut, dass du's gesagt hast. Bevor wir weiterziehen. Die Wahrheit. Was genau wollt ihr von mir? Ihr sprecht von Ragnarök. Der Wolkner schreibt, du bist dort gleich fertig. Ist das ein Kriegsgott, den ihr zu finden hofft? Wir erwarten einen großen Endboss. Braucht ihr diesen, Tyr? Entschuldigung. Atreus. Ich. Verzeiht mir. Ich bin dankbar für meine Freiheit. Aber wenn ich mit euch in den Krieg ziehen soll, oder schlimmer, euch anführen, dann tötet mich. Ich kann nicht kämpfen. Es geht nicht mehr. Niemand tötet dich, Bruder. Lieber das, als Ragnarök zu erleben. Wir suchen keinen Krieg. Wir wollen nur Antworten. Ich weiß nicht, wie ich euch helfen kann. Das macht nichts. Die Riesen vertrauten dir. Diesen, Tyr, brauchen wir. Wir brauchen dich. Na gut. Was is mit ihm? Warum is er denn so, wie er is? Ich brauche nur ein bisschen Schlaf. Er is ein vernünftiger Kerl, alle Wikinger noch immer Vollgasnarrische. Gibt's ihm doch grad e Mahlzeit und en, weiß ich nicht, Ihr habt die Wachen getötet, die mein Essen bringen. Ups. Wie wär's? Möchtest du jetzt vielleicht weiter erzählen? Die Söhne Thors griffen uns an. Wir töteten sie. Baldur wollte Freya töten. Ich brachte ihn um. Du hast ausgelassen, wie wir die Walküren bekämpft und befreit haben. Und dass alle Riesen fort sind. Und dass sie mich Loki nannten und die Schreine und... Riesen sind fort? Als wir nach Jötunheim kamen, waren sie alle tot. Tot? Glaubt ihr, dass Odin? Wissen wir nicht. Ich glaube, wir sollten hier lieber schleunigst verschwinden. Wow, was ist das? Verstärkung aus Asgard. Die Einherjar werden mein Verschwinden gründlich untersuchen wollen. Was passiert denn jetzt? Kemmen jetzt wieder Raumschiffe aus Valhalla oder was ist denn jetzt wieder? Odin hat Tricks auf Lager, an die wir nicht mal zu denken wagen. Sie landen auch in Nidavellir. Was ist mit den Zwergen? Für solche Bedenken ist es zu spät. Wir müssen gehen. Jetzt. Schlägerei, ich rieche eine Schlägerei. Mister Tyr, Sie sind ein seltsamer Kriegsgott. Ich weiß nicht, was ich da davon halten soll. Dampflok gefragt, ob ich's gut find. 10 von 10 bis jetzt. Zwar gradaus. Ich wüsst nicht, was ich suchen müsst zum Bemängeln. Und ob's halt ans Einser ohne kommt, da is schon dran. Was is denn heit los, Leit? Nimmer Geld, bevor's mir halt. Okay. Das ist die erste Ausred, die ich gelten lass. Mister Ockmanik, vielen Dank, du bist auch schon sehr lange dabei. Danke, danke, danke. Schluss jetzt damit, ohne Schmarrn. Schönheit vergessen. Tyr? Auf deinen Reisen, haben die Riesen je von Loki geredet? 10 von 10, not enough Tyr jokes. Tut mir leid, der Name kommt mir nicht bekannt vor. Die Riesen waren. Was haben denn alle so ein großes Problem mit dem Anti-PSN-Mod? Du machst einen Account und fertig. Wenn ich ausgeruht habe. Und dann? In jeder scheiß Plattform einen Account machen, wenn's ans PlayStation Network kommt, dann mi, mi, mi. Den Aufstand da, um das versteh ich nicht ganz. Ein Baumhaus. Ich glaub, ich hab noch nicht einmal einen PSN-Account. Ich hab einfach einen Sony-Account. Und hab den hergenommen. Ist das so? Ich weiß nicht, wo das Problem ist. Er ist nur müde. Ich habe ihm Essen und ansonsten wieder Trash-Mail gemacht und fertig. Natürlich hast du das. Na, mal sehen, was sich machen lässt. Bitte, tritt nur ein. Wir sind gleich da. Ja, du musst ja da, weil PSN am meisten gehackt wird. Ja, du sollst da auch da nicht deine Kreditkartennummer hinterlegen und deinen Wohnort einschreiben. Es gibt viel zu bedenken. Wir sprechen morgen früh. Muss der Stefan schreiben. Also gut. Aber Steam mit YouPorn verlinkt. Halt still, halt still! Jetzt sind wir Adams. Ja! Wieso hauen jetzt der Zwerg ihr mit dem Hammer auf den Kopf? Schon viel besser. Danke. Siehst du? Schlaf gut, Tyr. Ich lege mich auch hin. Morgen steht viel an. Also, Tyr, dir wurde wohl einiges versprochen. Dann wollen wir dich mal unterbringen, ja? Komm einfach mit. Hey, schaut euch mal an, was ich für euch habe. Ich gehe davon aus, dass das niemanden stören wird. Ich kümmere mich um ein Quartier. Was hat er denn so für uns schon, ja? Was, unser Loot, den wir wieder vergessen haben? Macht mir meinetwegen keine Umstände. 15 Bestienfetzen. Stopp, erst müssen wir schmatzen. Und ich muss wieder das Maul halten. Entschuldigung. Das ist also von Tyr übrig, hm? Da, wo ich herkomme, würde man sagen, er hat einiges durchgemacht. Haben wir alle. Du bist ja richtig philosophisch. Hartkekse? Irgendeine Art Schiffszwieback. Okay, das war also Schiffszwieback mit einer Prise Salz möcht er haben, okay. Der Foxy schreibt, danke, wenigstens einer, der es mir auch schon, um ganz ehrlich zu sein, ich hab's bei Helldivers auch schon nicht verstanden. Das hab ich einfach nicht verstanden. Warum sich da Leut aufregen, was ärgerlich ist, man kann in manchen Ländern keinen PSN-Account machen. Das stimmt, das ist wirklich ärgerlich. Vor allem, wenn ich vorher das Spiel gekauft hab und dann werd ich dazu gezwungen und kann's dann nimmer spielen. Da sagt keiner was. Aber wie viel Prozent auf diesem Planeten sind denn das? 0,11? Noch weniger als the modern audience, glaub ich. Naja, bei Helldivers wurd's nachträglich erzwungen. Deswegen sag ich ja, da kann ich's noch einigermaßen nachvollziehen. Aber da war's von vornherein klar, du brauchst einen PSN-Account. Und ganz ehrlich, der fragt mich da am Anfang, verbinden, klick, verbinden, fertig. Versteh ich nicht. Was, in 172 Länder kann ma koan PSN-Account mache? Des glaab ich net. Des glaab ich net. Des glaab ich net. Nein, des glaab ich net. Was darf sein? So, könne mir e Rüstung ausbauen, ist die Frage. Na, kein geschmiedetes Eisen mehr gefunden. Könne mir, oh, stopp, haben mir zufällig für die Axt was gefunden? Gehen wir's an. Ist aber richtig, leider. Ja gut, dann ist es natürlich behindert. Ja, in Ostsomalia kein PSN-Account haben, ist schon ein Riesenproblem. 172 von 219 ist eine schlechte Quote. Es sind 118 Länder. Okay, ich kann mich schon wieder mal auf den Chat nicht verlassen. Einer schreibt 118, einer 172, einer was weiß ich was. Das ist schlecht, ja, aber was interessiert's die? Du kannst einen PSN-Account in Deutschland machen, oder? Also dann. Was soll das? Soll's was Besonderes sein? Soll das? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Ist das? Oh. Ausrüstung. Ah, stimmt, wir haben so Knüppel haben wir gefunden. Hier kommen die Einherjar wenigstens nicht dran. Und sonst können wir eigentlich nichts machen, glaub ich. Ja, und was für 118 Länder sind denn? Ist ein europäisches Land dabei? Ein einziges, wo man keinen PSN-Account machen kann? Wahrscheinlich nicht. Also, who the fuck cares? Das tät mich jetzt halt interessieren und ich möcht halt wissen, wie viel und was für Länder das sind. Ob's Südsomalia ist oder so. Es sind halt Länder, in denen es sich für Sony nicht lohnt, Support zu leisten und darum dort keine Geschäftsbeziehung führt. Ganz einfach. Und keiner da herin würd's anders machen. Woran denkst du, Bruder? Deswegen finde ich, ist das quasi. Ich denke, ich will, dass alles wieder wird, wie es war. Tja, ich würde gerne auf Bäume klettern. Manches ist einfach vorbei. Ich wünschte, Atreus wäre nicht so rastlos. Ich will nur, dass er sicher ist. Ich weiß, Bruder. Doch ihn festzuhalten, bewahrt ihn nicht vor Gefahr. Der Junge ist entschlossen, eigene Fehler zu begehen. Und ich fürchte, Tyr wird einer davon sein. Ich sah noch nie, dass jemand derart gebrochen war. Sein Schmerz ist frisch. Tyr ist schon gescheit im Arsch. Du erwartest zu viel. Ja. Oh. Mag sein. Dumm, dass Freya dich immer noch töten will. Sie wäre als Verbündete gut. Das ist keine Option. Nein. Das Bandl haben wir von der Freya gekriegt und jetzt zieht er wahrscheinlich los, dumm wie er ist. Nicht schlafen. Schleich dich nicht so an mich heran. Ich muss in Midgard was tun. Was? Ohne mich? Ich dachte, wir sind Partner. Sind wir? Ich war nicht sicher, ob du mit willst. Ich besuche eine alte Freundin. Oh, verstehe. Oder möglicherweise auch nicht, wenn man bedenkt, dass sie entschlossen ist, dich umzubringen. Das würde sie nicht. Also, ich finde es toll, dass du nur das Beste in jedem siehst. Wirklich. Und ich will, dass du weiterhin so denkst, aber dafür darf dich auch keiner umbringen. Oh, der grantige blaue Zwerg. Wir brauchen sie. Das ist es wert. Ist es das? Ja, abhauen, oder? Oder? Achso, das müssen wir jetzt spielen. Wie wär's mit einer Alternative? Etwas weniger Riskantes, das dir aber vielleicht Antworten liefert? Wovon redest du da? Ein alter Freund, den du schon länger nicht gesehen hast. Ein sehr riesiger Freund. Jörmungandr? Hast du ihn gefunden? Wer? Warum zeige ich's dir nicht? Liegt auf dem Weg zur rachsüchtigen Göttin, die dich tot sehen will. Also haben wir Zeit zu entscheiden, nicht dorthin zu gehen. Also, weißt du, wo Freya ist? Nein, nein. Ich meine, ja, aber reden wir erst mal mit der Schlange und dann bringe ich dich nicht zu Freya. Wie klingt das? Der Pfad, alte Freunde. Das heißt, wir müssen. Hab jetzt ich da eigentlich irgendwo, was mich jetzt noch interessieren tät, ist, hab ich da offstream eigentlich jetzt irgendwas zum Tun? Ich seh en Scheißdreck. Wo kann ich da? Sindris Haus, Midgard, Svartalfheim. Was haben wir da? Waffen, Bogenfertigkeit, stechendes Sperrfeuer. Feuert einen mächtigen einzelnen Schuss. Aha, aha, aha. I kann jetzt an Atreus alloa spielen. Is das im Einser aa scho gange? Weiß i net. Kei Pause ins Bettl, hauen Sie sich ins Bettl, geht aa nimmer lang. Die schauen ma uns jetzt noch, die Mission. Und schauen ma. Und dann is mit God of War wahrscheinlich sowieso a bissel a Pause. Weil dann der Horror Oktober vor der Haustür steht, meine sehr verehrten Damen und Herren. Aber da tät i jetzt gern noch. Gut, dass du deinen Schlüssel von Yggdrasil hast. Ich bin wohl ohne meinen aufgebrochen. Ha, hast du es so schnell satt, Gäste zu haben? Herr Bordrobot, ich bin auf der Suche nach einem Cliffhanger. Was? Nein, ich kann nur etwas frische Luft brauchen. Mehr nicht. Tja, hoffentlich magst du's kalt. Sollen wir an deiner Hütte vorbeischauen? Wird uns dein pelziger Freund diesmal begleiten? Nein, ich wollte es dir sagen. Oh, Press F für Fenrir. Fenrir ist tot. Oh. Tut mir sehr leid, das zu hören. Im Vergleich zu anderen Wölfen war er sehr sauber. Danke. Ich würde dich ja umarmen, aber warum sollten wir unser Trauma noch vergrößern? Ich weiß übrigens, dass ich da net im Kreis laufen muss, aber ich find's einfach wahrscheinlich schöner zum Zuschauen, wenn sich was bewegt, anstatt dass ich einfach. Ich hab was Schlimmes beim Helheim-Turm gerochen. Kennst du den Weg noch? Yep, an den Ruderern vorbei. Aber deshalb glaubst du, Jörmungandr ist dort? Ich weiß, was ich gerochen hab. Tja, da waren wir doch schon mal. Ist wohl viel passiert. Und ich brauche Antworten. Wer ist da unser großer Freund? Ich versteh nicht. Oh, ich hab's gefunden. Es war halt Truhe. Nicht so einfach, was? Sei still! Unfassbar mächtig starke Einleitung ins Kistenaufmache. Dauert das jetzt mal so lang jetzt, du kleiner Hosenscheißer, oder was ist jetzt das da? Ah, okay. Also, was war los? Ah, ich verstehe. Also, Vater hat gesagt, ich hab gezaubert, als Fenrir starb. Aber ich weiß nicht, wovon er da spricht. Zufällige Magie? Das ist beunruhigend. Es war nicht nur zufällige Magie. Ich hab mich in einen Bären verwandelt. Einen Bären? So richtig mit Sabber? Ja, doch ich verlor die Kontrolle. Niemand weiß mehr über Magie als Freya. Sie könnte helfen. Aber nicht über Riesenmagie. Gut, dann auf deine Weise, Sin. Eine riesige Giftschlange ist bestimmt viel sicherer. Sie ist. Ja, sein Kampfsystem ist ein bisschen anders. Er hat verschiedene Schuhe und diesen Schallschuh und. Versperrt. Wie ist der Arm von Tyrs Statue hier gelandet? Finde einen Weg da durch und ich erzähl's dir. Bin dabei. Es ist Klingstein, aber der Weg ist noch versperrt. Ich sehe keinen mehr auf dieser Seite. Was, ich kann doch da ohne schießen, oder? Da tut's doch so komisch. Moment, ich seh mich mal um. Vielleicht brauche ich einen anderen Winkel. Das brauchen wir. Einen anderen Winkel. Dann gehen wir doch einmal da rundum. Da blinkt. Die kann ich nicht hochheben. Vielleicht mit etwas Hilfe? Sieh mich nicht an. Ja. Wer weiß, wo die war. Wer weiß, wo die war. Wo ist denn der Riesenhinkelstein oder was? Sondern vielleicht von oben. Ah ja, da hat man vorher durchschauen können, gell? Tyrs Arm also. Dein Vater schuldete Thor Blutgeld. Und na ja, er hat's bekommen. Wow, tolle Geschichte. Wie auch immer, ist es wahrscheinlich, dass das wieder passiert? Du Katzel! Plötzliche, unkontrollierte Bärenrandale? Keine Ahnung. Oh. Wir haben Besuch. Gibst du mir Deckung? Die sind buchstäblich aus Dreck. Ich fass sie nicht. Wer sagt, du musst sie anfassen? Mir gefällt, wie du denkst. Wird schon schiefgehen. Erstklassige Handwerkskunst. Etwas Hilfe wäre gut. Ah, na gut, ja. Nimm das, du fieser Steinhaufen. Ah, weg von mir. Wow, Sindri. Harte Worte. Hey, der geht mir auch ganz schön ab, der kleine Hosenscheißer. Soll ich helfen oder nicht? Schon gut, schon gut. Gibt's einen Roundhouse-Kick? Was? Gaulba! Hammer jetzt da noch jemand, oder was? Schau dir an! Stun instant! Kleiner Mann! Danke, dass du so viele Sachen aus deiner Trickkiste Der ist gar nicht so schwach. Was das Allergeilste war, ist, wenn wir uns später in einen Bären verwandeln könnten und so. Der Aufzugschalter ist kaputt. Das war geschenkt. Hätt ich schon Bock, so ist Du kannst das reparieren, nicht wahr? Oder hat doch dein Bruder das ganze Talent? Vielleicht. Hat dein Vater die ganze Kraft? Da jetzt da die langsam auf einen Cliffhanger warten könnte. Wenn ich ja sage, bestätigst du damit, dass Brock der Talentierte ist? Was tut er denn jetzt? Was hat er denn jetzt da einen Kürbis aus seiner Hosentasche geholt? Und jetzt holt er den Scheiß. Ist der ernst, Alter? Auf geht's. Warum denn? Woher denn? Warum machst du dir so viele Sorgen? Ich muss mich einfach um die Leute kümmern, die ich mag. Damit ihnen nichts Schlimmes zustößt. Freya würde mich nicht töten. Da ist ein Artefakt drin, ich hab's genau gesehen. Und Jörmungandr ist wahrscheinlich gar nicht da. Außerdem mag er mich. Er hat mich nur einmal gefressen. Das hatte ich aus meinem Gedächtnis gelöscht. Tja, wir sind hier. Ich hab versucht, em zwee Kommandos zum geben mit X, wie ich es normal mit dem Kratos für ihn mach, es ist aber irgendwie nix passiert. Herr Mister Talion. Da muss ich umschießen, ich seh's genau. Wir haben doch Tja, er ist weg. Hast du's schon mit Rufen probiert? Das Horn haben wir schon versucht. Ich rede aber nicht vom Horn. Jormuteom. Senu. Ja, jodeli, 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 jodeli. Ist das die Weltenschlange? Ist die nicht gestorben im ersten Teil? Was? Oh. Stinkt wieder nach Gänsehaut 5000. Ups. Was ist mit dem Zwerg? Oh, Soundtrack, Mann. Oh. Lukia! Fimbul akata! Legjaverir! Eisenwald. Was ist das? Was ist das? Mehr hast du nicht? Tja, wir wollen dich nicht aufhalten. Sehr nett. Eisenwald. Was bedeutet das? Dass wir nicht herkommen sollten. Gehen wir zurück. Langt mir irgendwie nicht als Cliffhanger. Glaub ich. Aber ich fürchte, wir werden mal einen draus machen müssen. Jetzt warte mal. Kann ich nicht. Oh. Die Tür ist vereist. Vielleicht kann ich. Wir werden jetzt dann gleich vom Papp erwischt. Glaub ich. Lass dich nicht mal machen. Kriegt er nicht auf, der kleine Bub, da fehlt noch ein wenig Schmalz. Da, Manni, wirst noch Aber die Zeichen da links und rechts, da musst du Tau ziehen, links und rechts. Müssen wir zu zweit machen. Jetzt probiert's der Zwerg, oder was? Was war eigentlich dein Plan? Zum alten Walkürenratskreis spazieren und hoffen, dass Freya gut gelaunt ist? Na, jetzt, da ich weiß, wo sie ist. Ja, genau das werde ich tun. Scheiße. Sag Brok nicht, dass ich geflucht habe. Sein Ego wird unerträglich. Die Zwerge han so geil. Denen die Dialoge han so gut und die han so gut in die Welt eingefügt. Baldur hat versucht, sie zu töten. Es macht so viel Spaß mit denen. Keine Wahl. Ich weiß nicht, ob sie das so sehen. Tja, ich werde sie nicht fragen. Was nehmen wir jetzt noch mit? Außerdem waren es deine Pfeile. Du hast völlig recht. Und genau deshalb finde ich, wir sollten das nicht tun. Müssen wir. Und dann tät ich sagen: Cliffhanger! Ob wir mit der Freya sprechen oder ob sie uns einen Arsch aufreißt, werden wir beim nächsten Mal außerfinden. Jetzt sind wir bei 5 Stunden 13 Spielzeit. Haben wir am Freitag 3 Stunden gespielt? Ja, heut gute 2. Geht sich schon hin. Ja, das geht sich schon hin. Wobei ich aber auch am Wochenende eine Dreiviertelstunde, glaub ich, hab ich gebraucht für die Nebenquests. Was mich jetzt noch interessiert, an die, die schon gespielt haben, herin. Wo findet ihr da Nebenquests, die ich machen kann, während bei Ziele? Ich hab nur den da, oder? Heut hast du schon gut Meta gemacht. Bernie, du kennst das Spiel auch. Im Ernst jetzt? Waren das gute Meta? Weiß nicht. Ja, ich hab auch das Gefühl gehabt, dass ich gut vorangekommen bin. Da meinte ich, die Rätselscheiße halt mir auf. Im Kampfsystem bin ich schon besser drin. Aber das wird jetzt dann wieder ein Riesenproblem. Das wird jetzt dann wieder ein Riesenproblem, wenn ich dann wieder 2 Wochen oder 3 Wochen nicht spiele. Jetzt ist dann Horror Oktober. Da werden wir nicht, die Dinger haben wir alle zusammen, weil die. Wie lang dauert denn der Abschnitt mit ihm noch? Den werden wir halt nimmer zum Sehen kriegen, nehme ich mal. Oh, Scheiße. Örvaita! Alter, er schmeißt Bomben umeinander. Ja, super. Also das war genug Aufregung für einen Tag. Niemals. Wir sind so nah dran. Die Nebenquests ergeben sich im Laufe der Story. Sidequests gibt's mit dem Burgheim. Ja, das ist jetzt genauso ein bisschen mein Problem. Ich kann nämlich jetzt offstream einfach gar nicht weiterspielen, ohne dass ich da in der Story nicht weiterspiele, und das passt mir jetzt grad gar nicht. Der mit ihm dauert noch ein bisschen. Oh je. Das hab ich schon befürchtet, dass wir das heute nicht mehr zusammenbringen werden. Das hab ich schon befürchtet. Sei kein Feigling. Ja, Kinder! Diesmal lass ich dich auch nicht fallen. Dann werden wir im Horror Oktober mal noch einen Freitag reinhauen müssen. Ist halt kein Horrorspiel dann, aber das hilft eh nicht. Aber bei Pestler, das wünschte ich. Siehst du, war das so schlimm? Ich hoffe sehr, dass ich das nie wieder tun muss, falls du das wissen willst. Es ist schon ganz witzig eigentlich, dass sie sich zwei da anfreunden. Mein Laden. Ja, im ganzen Land da irgendwo Läden. Wenn ich dich nicht aufhalten kann, dann gehe ich nicht weiter. Ich werde bleiben und das reparieren. Wie du willst. Und im Grunde ist es wurscht, wie weit dass wir da jetzt spielen. Jetzt spielen wir halt einfach noch ein bisschen dahin, das ist ja wurscht. Was haben wir da? Da können wir nicht weiter. Neue Fähigkeiten verfügbar. Drücken Sie rot, um Fähigkeiten anzuzeigen. Oh! Jetzt kriegt er natürlich seine Einzelfähigkeiten. Ist eh klar. Von Natur aus ausgelöste Schallexplosion besitzt einen größeren Wirkungsbereich und so weiter. Das sind aber Sachen, die schaue ich mir in Ruhe und Gelassenheit, um es vielleicht einmal zu erklären, vielleicht interessiert es den einen oder anderen. Ich meine, ich sitze ja da und es sind immer noch 800 Leute da übrigens. Und natürlich spiele ich das Spiel und konzentriere mich auf das Spiel, aber ich konzentriere mich natürlich auch ein bisschen darauf, dass hier eine Kamera läuft und dass da ein Chat ist und dass da Leute zuschauen. Und es gibt wahrscheinlich, ich denk da einfach nur an mich, manchmal mag ich das, wenn jemand da umeinander philosophiert, ah, das mit der Rüstung, das war eigentlich besser und baut da ewig. Aber ich denk mir halt so für mich, die meiste Zeit mag ich nicht jemanden beim Menüs durchdüdeln umeinander pimmeln. sehn. Und darum tu ich das einfach ungern im Stream. Ja, für den Stream ist das das perfekte Spiel. Es hat eine gute Story bis jetzt, es ist saugut gemacht, es ist ein unfassbar gutes Spiel, das Gameplay macht Spaß. Und es ist nicht nur Zerbimmelung, stumpf und behindert, sondern dann kommen wieder Rätsel, dann kommen wieder lustige Einlagen, dann kommt wieder sowas Epics wie jetzt der Tyr, dann die Weltenschlange und so weiter und so weiter. Das ist eigentlich das perfekte Story-Game. Das Einzige, was ich persönlich nicht ganz so perfekt dran find, weil's eben 30 Stunden lang dauert. Und das muss schon extremst gut sein, dass 30 Stunden lang gut ist. Und ich sag's jetzt mal so, nicht mal Red Dead Redemption 2 Story hätt 30 Stunden lang Spaß gemacht und die war schon verfickt gut. Nix mit Ü, sondern Meta machen, Herr Keib, absolut richtig. Für das ist dann Offstream da. Und mit dem kleinen Bullenspur ist ein Gameplay-Change. Ja, schon ein bisschen. Ja, kommt auch noch dazu, stimmt. Hast du mal einen Charakterwechsel, ähnlich wie in The Last of Us 2 und so weiter und so fort. Min-Maxing ist eher was für den Offstream, finde ich. Ja, das mag ich halt auch im Stream nicht mehr. Bloß damit. Willst du wirklich mit der Pfeilspitze da reingehen, die ihren Sohn getötet hat? Ich versteck sie unterm Hemd. Außerdem ist es eine Mahnung, besser zu sein. Du brauchst eine Mordwaffe, um besser zu handeln? Sie verleiht mir eben Mut, ja? Ist das denn so schlimm? Wenn du dadurch glaubst, Freya von irgendwas überzeugen zu können, dann ja. Ich muss es versuchen. Da wird der Papa nicht recht begeistert sein, wenn der Bubi jetzt versucht. Was ist denn jetzt da wieder? Triff den Feuertopf! Oh. Mei. Sehr gut. Ein Schritt weiter. Gaulwa! Gaulwa! Sobald ich ein Menü aufmach. Hältst du das echt für eine gute Idee? Du hast doch keinen Plan. Ich kann halt auch nix erzählen, weil die die ganze Zeit labern. Brok sagt, manche Leute brauchen Chaos. Ich glaube, er hat recht. Wieso glaubst du, dass das hier zutrifft? Hier geht's um Leben und Tod. Und um Ragnarök. Mister Marvel Maniac, das hab ich nicht gesagt, dass die Red Dead Redemption Story von hinten bis vorne gut war. Das war's auch, aber nicht, wenn sie auf 30 Stunden lang gezogen worden wäre. Das wollte ich damit sagen. Wo lang geht's zum Rad? Solange ich nach oben und vorwärts gehe, komme ich sicher irgendwann an. Genau, lange Spiele, egal wie gut das sind, kann auch dem da passieren, das kann ich jetzt nicht abschätzen. Die werden einfach nach 15, 20 Stunden eintönig und mehr zu einer Arbeit als, oh Gott, ich mag endlich fertig werden. Ihr kennt das Gefühl mit Sicherheit. Und das mag ich halt nicht. Da war The Last of Us 1 war fucking perfection. Fucking perfection. Mit 12, 14 Stunden. Zauber! Kriegen wir schon. Ein Klingstein. Meta machen. Meta machen. So, jetzt wechseln wir da noch einen Abschnitt und dann drück ich auf Speichern. Witcher 3 war auch 100 Stunden gut. Und selbst da gibt's das, ja, das stimmt so nicht. Weil die Hauptstory von Witcher 3 ist nicht 100 Stunden lang. Und um ganz ehrlich zu sein, das Schlechteste an The Witcher 3 war die Hauptstory. Ihr wisst, was ich mein. Muss ich das da auch noch wegschießen da, oder was? Wo muss ich hin? Was? Also, ich brauche nur einen anderen Winkel zum Klingstein. Aha. Was ich sag? Speichern! Überschreiben! Zurück! Hauptmenü zurückkehren! Völlig wurscht. Nicht, dass mir da jetzt wieder irgendjemand einen Kass unterjubelt. Das Spiel ist gut. Aber selbst die besten Spiele können einfach, wenn sie 30 Stunden und länger dauern, irgendwann langweilig werden. Und ja, das tät ich gern vermeiden. So sieht's aus. Meine sehr verehrten Damen und Herren, nichtsdestotrotz haben wir bis jetzt ein 10 von 10 Spiel vor unserer Nasen. Und genau darum sitze ich mit dem Alter, das ich hab, immer noch da und spiele sehr gerne Computerspiele. Genau aus solchen Gründen, weil so viel Scheiße wie auch produziert wird, es kommen genauso viele gute Spiele. Vor allem auch in dem Jahr haben wirklich ein Haufen gute Spiele gekommen. Da brauchen wir uns nicht beschweren. An alle, die sich nach dem Gameplay schleichen, es war mir ein Fest. Please don't forget the like button zu smashen. Bitte, herzlichen Dank, Dankeschön, Kuss auf die Nuss. So. Und dann gehört nochmal, glaub ich, ein bisschen was, nicht, dass mir da jetzt irgendeiner bös ist, weil ich ihm über das Maul gefahren bin oder wie auch immer. Ich hoff, das is net so aufgefasst worden mit dem PSN-Account. Aber manchmal gibt's einfach Shitstorms im Internet, da schließt man, und da schließ ich mich nicht aus. Normalerweise bin ich ja auch so. Sehr oft sogar wahrscheinlich. Dann macht man da einfach mit, ja, Publisher hassen und so weiter. Da mach ich jetzt auch mit. Ich weiß eigentlich gar nicht so recht, warum ist es eigentlich wirklich so schlimm? PSN-Account-Zwang, von wen ich's weiß vorher, find ich, is kein Problem net. Da braucht man keinen Shitstorm aufmachen und mich, wie soll ich sagen, einem Meisterwerk verschließen. Weil ich jetzt da einen PSN-Account brauch. Dann mach ich mir irgendeine Pimmel-E-Mail-Adresse bei kacknudel@trashmail.com und meld mich mit der bei Sony an. Und fertig. Und der Kas is gegessen. Das als Ausred zum nehmen, ich kauf mir jetzt das Spiel net oder ich find das Spiel scheiße oder was auch immer, das is irgendwie seltsam. Wulfric! Na, eher 8 von 10, zu wenig Tyr-Jokes. Ja, die haben wir auch mir eingefügt. Seitdem hat's wieder 10 von 10. Wulfric, merci dir. Mister Chan, bin schon seit 15 Monaten dabei, hast gar nicht gesehen. Na, hab ich nicht gesehen. Wo? Herr Chan! Du hast aber, heißt auch Chan 15. Ich möcht haben, dass du nächsten Monat Chan 16 heißt. Merci für den Sechser. Okmanik, ich hoff, ich hab mich ausreichend bedankt für deinen 25er, Kuss auf die Nuss. Aber heut is schon wieder so aus dem Ruder gelaufen, dass alles zu spät ist. Ich hoff, du bist noch da. Kuss auf die Nuss natürlich an alle anderen. Der Bot Robert schreibt, Thema bescheidene Spiele. Ich wollt mir Star Wars Outlaws holen. Zum Glück hab ich's nicht. Ja, ich hab euch alle, wie oft hab ich denn das gesagt vorher? Dass das wahrscheinlich, das wird dasselbe 0815 Ubisoft Kacknudel-Drecksspiel wie alle anderen auch. Und mark my words, das Gleiche wird's mit Assassin's Creed Shadows. Das wird zum ersten Mal. Ich hab die anderen auch schon lang nimmer gespielt. Valhalla soll nach 2 Jahren vielleicht einmal spielbar gewesen sein. Wird ein absoluter 0815 Assassin's Creed Schinken im Chinesen-Skin. Und da gibt's auch schon wieder Shitstorms, wie dermaßen unakkurat das ganze Spiel ist und so weiter und so fort. Valhalla war absoluter Müll. Schau, ich kann's nicht einmal beurteilen. Ich kann's nicht beurteilen. Für mich hat, ich find das Wikinger-Setting ganz geil, genauso wie auch das. Ich befass mich jetzt nicht groß mit der nordischen Mythologie und so weiter, aber ich find's ganz geil. Ja? Wikinger sind einfach geile Affen, alle Vollbart, Riesendrum, Hacke, immer nur grantig und ich hau das Maul ein und wenn wir alle sterben, sitzen wir alle um und saufen und fressen wir. Ja, besser wird's nicht. Und deswegen kann ich mir vorstellen, ist Valhalla ganz nett, aber es ist ja kein Assassin's Creed mehr für mich. Ich hab das erste Assassin's Creed hab ich so gut gefunden, das ist ja von 2007 oder so. Das hab ich ja auf der PlayStation 3 gespielt, glaub ich. Das war eins der ersten Spiele, die ich dafür gehabt hab. Das war damals, und deswegen kann ich ja verstehen, warum dieses Franchise so riesengroß ist, weil das einfach damals was Neues war. Ja, aber dann schau ich auf die Uhr, das war fast vor 20 Jahren, Alter. Vor 20 verfickten Jahren. Übertreiben wir nicht, es war vor 15. Und das gelangt nicht. Vor 16, 17 Jahren war das erste Assassin's Creed. Und jetzt, der wievielte Teil ist ein Assassin's Creed Shadows, der jetzt dann kommt im November irgendwann? Der wievielte Teil ist das? Der 12., der 15., ich weiß es nicht. Jedes Jahr eins. Das ist dieselbe Ausschlachterscheiße wie Call of Duty. Und irgendwann gehen die Franchises kaputt. Assassin's Creed 1 war Ende 2007. Krass. Die Ezio-Reihe war gut. Ja, deswegen ist dieses Franchise auch so riesengroß. Stell dir mal vor, Call of Duty 1 bis 3 stehen übrigens alle in Originalschachtel und Collector's Edition da oben. Oder beziehungsweise Special Edition, keine Collector's Edition. Da oben. Die waren auch mal gut. Und Call of Duty ist eigentlich dafür bekannt, dass sie eine gute Kampagne haben. Haben sie normal auch. Aber das letzte war eine Frechheit. Und das fällt denen irgendwann auf die Füße. Weil's immer einfacher wird, Spiele zu machen. Hab ich am eigenen Leib erfahren. Das ist deswegen, es ist nicht, es wird einfacher, es ist trotzdem ein Haufen Arbeit. Aber es ist möglich, für kleinere Entwickler richtig gute Spiele zu machen. Und das fällt denen irgendwann auf die Füße. Und bei Ubisoft ist es ja so, bei denen ihr Aktienkurs macht ja den hier. Die gibt's nimmer lang, wenn das so weitergeht. Wenn Assassin's Creed Shadows floppt, dann ist Ubisoft weg. Da bin ich mir fast sicher. Und ganz ehrlich, Star Wars Outlaws, ich glaub, wo hab ich geschrieben, oder gesagt, glaub ich sogar, mark my words, keine 2 Wochen und kein Schwanz redet mehr von Star Wars Outlaws. Ich bin sowas von dem Star Wars überdrüssig in allen Formaten. Die Serien sind fast alle beschissen, bis auf ein, zwei. Die neuen Filme sind alle durch die Bank beschissen, außer ein, zwei. Die Leute, die das noch in die Höhe haben, sind sicher nicht Star Wars Fanboys, denen ist dann auch nicht mehr zum Helfen. Das is, die werren fürs Schwanzlutschen zahlt, anders kann ich das net. Ich versteh, die zahlen fürs Schwanzlutschen. Ja, egal. Das, ja. Ich weiß aa net. Der Frank Hofberger schreibt: Frage, kannst du mal wieder losspielen? Ich weiß net, was das für e Frage sein soll. Wobei die Anno-Reihe mega ist. Das ist richtig. Es hat ja aa en Grund, warum Ubisoft so groß und bekannt ist. Die hatten schon ihr Daseinsberechtigung. Far Cry. War net sogar Crysis von, war das net aa? Das war Crytek. War Crytek net Teil von Ubisoft? Weiß ich nimmer. Aber Far Cry gehört doch aa ener. Oder? Es is aa e Ubisoft-Spiel. Is Far Cry net aa e Ubisoft-Spiel? Und das kennt aa jeder. Ja? Ich hoff, dass ich jetzt keinen Scheiß net erzähl. Valiant Hearts war aa gut, ja gut, es stimmt, das war gut, aber das, glaub ich, kann man jetzt net als, damit verderben da sicher eine Triple A, eigentlich Triple A-Firma nicht ihr Geld. Far Cry is Ubisoft, ja gut, da war ich doch net, net, dass ich jetzt en Scheiß verzähl. Alter, Far Cry 1 und 2 war so geil und 3 aa. Und das Dreier und das Vierer war aa noch net schlecht, hab ich mir sagen lassen. Im Vergleich zum Dreier war's beschissen, aber das Dreier hab ich zum Beispiel gespielt, das war super awesome. Und so weiter. Umsonst is Ubisoft net da mal gewesen, wo se sin. Ja, aber dann, was weiß ich, was da für Leut in der Entscheidungsriege sitzen, die da irgendeine Scheiße entscheiden und das dann halt so bergab geht. Und ich hab noch eine Prediction. Ich hab irgendwas gelesen. CD Projekt Red sucht Entwickler mit einer Stellenausschreibung, nur Frauen, Transen oder Two Spirits. Wenn du Mann bist, darfst du dich nicht bewerben. Mark my words, Witcher 4 wird derselbe Scheißflop wie das Dragon Age, das jetzt dann kommt, Star Wars Outlaws, Assassin's Creed Shadows. Vielleicht so ein ganz krasser Totalausfall wie Concord wird's vielleicht net, aber kann aa sein. Mark my words. Es ist immer das Gleiche. Es ist immer das Gleiche. Sie wollen so viel gegen Diskriminierung tun und was weiß ich und praktizieren selber die klarste Form von Rassismus und Ausgrenzung, die ich jemals in meinem Leben gesehen hab. Und sagen dann, Concord war zum Beispiel so ein Beispiel, das Spiel war nicht für euch gemacht, weil ihr seid überhaupt nicht die Zielgruppe. Dann haben wir die Zielgruppe, kaufen wir das Spiel nicht. 400 Millionen Dollar in den Sand gesetzt und hat dann nach einer Woche 80 Spieler. Und dann wird auf Twitter gewarnt, die ganzen weißen Gamer-Männer sind dran schuld, dass unser Spiel. Da sag ich, halt doch jetzt dein Maul, also, sag mal, was soll das denn? Ich hab gemeint, ich bin nicht Zielgruppe, dann hab ich's nicht gekauft, dann ist pleite gegangen, ihr Trottel. Da gibt's so geile Memes. Ist diese Modern Audience eigentlich grad mit uns in diesem Raum? Kann ich mich jetzt mal wieder totlachen. Aber du kannst ja nix sagen. Was heißt, ich kann's schon sagen, aber das, wenn ich jetzt in Klarsprache und in Hochdeutsch dahersäufert, dann wird der Stream geclaimt. Das garantier ich dir. Das garantier ich dir. Weil alle auf so einem ultra linken, super woke Trip sind, dass mir nur noch aus allen Löchern die Regenbogenscheiße kommt. Mir geht's nur noch auf den Sack. Und deswegen geht das obi wie Butter. Ja? Wenn Sony 400 Millionen verdernt und Concord einfach, ja, das war eine Woche da und ist wieder weg. Assassin's Creed Shadows, mein Arsch, an meinem Arsch, Outlaws. Und wenn das wirklich stimmt, was ich bei CD Projekt da so gelesen hab und die da für Witcher 4 die Leut einstellen, kannst Witcher 4 auch gleich in der Pfeife rauchen. Das kann ich dir gleich schon sagen. Ich weiß nicht, warum sie's tun. Ich weiß nicht, warum sie's tun. Die müssen von irgendjemandem für das so viel Geld kriegen, dass der Flop am Ende egal ist. Und ich versteh nicht, warum, und ich versteh nicht, wieso, aber es wird ja offensichtlich so praktiziert. Das ist ja nicht irgendein Hirngespinst, das ich mir da jetzt einfallen lasse, ja, Fake News, das stimmt doch alles überhaupt nicht. Sondern doch, es stimmt. Ja, es ist wohl so. Euer scheiß Behindertenspiel wollte keiner spielen. Jetzt seid's pleite, ihr Trottel. Und alle haben's da gesagt. Und alles hat's immer noch geheißen, nein, das ist gar nicht für, ach, okay, es ist nur noch lächerlich. Gezwungen wie halt das mit. Was ist denn da jetzt wieder? Na, dann check ich's lieber. Nein! Luxer Sepp. Schluss jetzt mit dem Schund! Heit ist wirklich überall, den Foxy hab ich auch übersehen. Kruzifix. Luxor, danke schön. Kuss auf die Nuss an alle. Heit is, ich weiß net, was des heit wieder sollen hat da. Kruzifix nochmal. Danke schön. Des war heit so sauber z'vee. Stop it. Okay? Ich weiß net, was ich dazu sagen soll. Es is immer wieder, han da Abende dabei, da wo ich mir denk, was soll ich machen? Luxor, merci dir. Es war jetzt kein Rage in die Kamera, damit ihr mir mei Geld zuscheißt. Ich wollt jetzt nur sagen, hört's bitte auf mit der Farbsteierei. Das ist das Allerwichtigste, die einzige Sprache. Wie soll ich das erklären? Das sind Megakonzerne. Da geht's nicht um ein paar hunderttausend, da geht's nicht um ein paar Millionen, da geht's oft einmal nicht um ein paar hundert Millionen, sondern da geht's um Milliarden. Diese Konzerne interessieren sich einen Scheißdreck dafür, ob du schwul, trans, a Cannabis-Hacks, hetero, weiß, schwarz, gelb, grün bist, ist ihnen egal. Darum hat den ganzen Juni jede Firma, inklusive BMW und was weiß ich, einen Regenbogen in ihrem Logo. Aber eine Minute nach 12 am 1. Juli ist das Logo weg, weil es sie einen Scheißdreck interessiert. Die einzige Sprache, die diese Firmen sprechen, ist: Der Geldbeutel bleibt halt dann geschlossen. Dann spui dei Drecksspui selber. Okay? Darum nicht vorbestellen. Und der Erste, der das anscheinend ganz extrem zu spüren bekommt, ist einfach jetzt Ubisoft. Und auch noch ganz viele andere Spiele. Ja? Outlaws ist es hier. Es ist die einzige Sprache, die sie verstehen. Bitte hört's auf, wenn da irgendwelche Franchises draufstehen, die seit Jahren bekannt sind. Call of Duty, Assassin's Creed, FIFA. Wie lang? Die FIFA-Leit, Alter. Ich weiß nicht, wie ich das erklären soll. Normalerweise bin ich ganz gut in der Lage, mich in Dinge hineinzuversetzen, warum tut jemand, was er tut. Auch wenn ich das jetzt nicht gut find, ist egal. Aber wie lang, Jahr für Jahr, lassen sie denn die Leit von FIFA, die jedes Jahr wieder FIFA kaufen? Wie lang lassen sie die schon verarschen mit: Ja, nimm einmal die CD vom letzten Mal, tu sie in eine neue Schachtel, verkauf's für nochmal 80 Euro. Na, weißt du was, weil mal Inflation, schreibst mir 90 Euro drauf und lösch bitte ihren kompletten Microtransaction-Stand. Bruder, Bruder, ich kann dir nicht helfen. Ich kann dir nicht helfen, das ist Natural Selection. Und 5 Minuten später umeinander jammern, dass ich hab kein Geld nicht und das ganze Land ist so schlecht. Geh, komm, halt dein Maul, du Trottel. Sag einmal. Sag einmal. Du spielst seit 2014 das gleiche Spiel. Für 1800 Euro im Jahr. Hast du einen Vollschlag? Komm, hör mir auf. Hör mir auf. Call of Duty, Assassin's Creed, FIFA. Was ist denn da so das Gängigste, wo jedes Jahr was gekommen ist? Es hat auch Need for Speed, ist auch immer schlechter geworden. Gut, gibt's schon lange nicht mehr. Gott sei Dank auch, sag ich dir, aber es ist, was gibt's denn da noch für Franchises? Es ist egal. Oder wenn große Franchises draufstehen, wie Battlefield, ja, gutes Beispiel. Wenn große Franchises draufstehen, wie zum Beispiel halt Star Wars oder Harry Potter oder halt das, wie nennt man das Universum vom Harry Potter? Ich nenn's einfach Harry Potter Universum. Ich schwöre dir bei Gott, so gut und so unterhaltsam, wie Hogwarts Legacy war, wehe, du bestellst den neuen Teil vor. I fucking dare you. Ich rieche es bis hierhin, dass das in die Hose geht. Sie haben nicht verstanden, was beim ersten Teil Spaß gemacht hat. Jetzt scheißen sie wieder irgendeine behinderte Multiplayer-Kacke und irgendeinen behinderten Koop-Scheiß und irgendeinen behinderten, mit nichts zugestopften Open-World-Scheiß da hinein. Mark my words, genau das wird nicht funktionieren. Sie wollen so halbwegs MMO draus machen. Immer sind die anderen schuld, wenn's nicht hinhaut. Natürlich. Biere nicht lachen, aber ich hab das God of War nicht bei MMO gekauft, um den Publisher zu unterstützen, die nur so geile lineare Singleplayer-Story-Spiele raushauen. Ja, das muss am Ende des Tages jeder selber wissen. Es ist im Grunde, tust da was Gutes, ja, aber trust me, die haben genug Geld. Die interessiert's recht wenig, ob du jetzt für einen 50er bei einem Keyseller oder einen 60 Euro bei Steam kaufst. Steam nimmt sich nämlich auch 30 Prozent. Des is denne wurscht. Die han groß genug. Für des han se den Sony-Exklusivdeal und da verdeenen se das Geld. Wobei ich gar net wissen möcht, wie viel das Sony nimmt. Ja, is ja vollkommen wurscht. Bitte hört die Farbsteierei auf. Vor allem in einem Zeitalter wie jetzt, wo's sowieso jeder Streamer, außer ich, weil ich wieder net dreist genug bin, die Spiele schon a Woch vorher spielt. Schaut euch das an und dann sext nochmal sofort: Oh mein Gott, was, na, warum hab ich denn das da? Ich bin ja teilweise der Gleiche. Ich geh her, jetzt kommst du auch noch daher, Alter. Schöne Grüße in die Schweiz. Zu dir sag ich auch nix mehr. Das is Nachschausquote, die Schweiz kommt auch, ja. Merci dir. Leit, Schluss. Wo hat's halt irgendein anderer Donation unter 50 Euro eigentlich auch mal gegeben? Ich weiß net. Mister DM, Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Die hätt ma eigentlich auch noch locker 20 Minuten spielen können, gell, Kruzifix. Aber jetzt wollt ich mal wieder reiny ragen. Weil's einfach, wenn ich da nur ein paar Leit dazu bring, hört die Farbsteierei auf, informiert euch vorher, lasst einen Test kommen. Für sowas gibt's Leit wie mich. Ja, wenn ich, die Vollidioten da irgendwas farbsteiern, is scheißegal, es interessiert keine Sau. Wenn ich dann nämlich sag, Alter, das ist die schlechteste Scheiße, die ich jemals gesehen hab, dann bring ich da herin mindestens 20 Leit davon ab, dass sie das Spiel kaufen. Bin ich mir sicher. Umdreht aber halt genauso. Bring ich wahrscheinlich aber 40 oder 50 dazu, dass sie sich's kaufen. Darum sag ich, darum, weißt, Starfield. Leck, war das ein Totalausfall. Mein letzter absoluter Fehlkauf war bei mir Just Mercy, Alter, Domi! Endlich jemand unter 50 Euro, Domi. Danke dir. Elder Scrolls 6, auf ins Einhornland, ja, Alter. Und da sag ich auch schon seit Fallout 76, gut, das ist vollgas in die Hose gegangen, sag ich immer noch, dass sie mit Elder Scrolls 6 genau das Gleiche machen wie mit Fallout 76. Warum? Weil man in ein Singleplayer-Spiel keine Microtransactions für Cosmetics einhauen kann, mit denen man das 860-fache verdient, wie mit dem Verkauf, mit die Box-Office-Verkäufe von einem Spiel. Darum kommt da auch Multiplayer und Koop hinein, hundertprozentig. Mann, was ist denn mit euch, Alter? Selma! Ich weiß nicht, wer das ist, aber ich glaub, entweder möcht er die heiraten oder mindestens einmal einbürsteln. Und wenn ich da meinen Beitrag leisten kann, damit ich wenigstens ein bissel was zurückgeben kann, dann tu ich's jetzt mit. Selma! Diesen hier mindestens. Merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei. Schluss mit der Donaterei. Aus, pfui, danke. Interessante Geschichte. Letzte Frage, auf die ich jetzt eingehe. Wie schaut's aus mit GTA 6 vorbestellen? Warum? Glaubst du, dass es am ersten Tag ausverkauft ist? GTA 6. Meinst du, glaubst du, dass der digitale Verkauf dann, hoppala, jetzt ist es aus? Sagt Rockstar so, ah, haben wir bloß 4 Millionen mal gehabt. Ich sag, GTA 6 verkauft sich in den ersten 24 Stunden über 10 Millionen Mal. Das meistverkaufteste Spiel in der kürzesten Zeit jemals. Ich leg sogar noch einen drauf, ich sag 12 Millionen Mal. Es wird's genauso billig in einem Keyshop geben. Rockstar verdient sich geistig behindert, Alter. Es ist mir scheißegal, ob die ein gutes Spiel gemacht haben oder nicht, die kriegen von mir keinen Cent mehr als nötig. Mich würd's auch wundern, wenn GTA nicht über 100 Euro kostet. Das garantiert auch. Sag ich dir, wie's ist. Miefeet! Birger, show me your Haxen. How much token? Show me your feet. Miefeet, merci dir. Schluss jetzt! Kommt für die PS6, das macht keinen Sinn, wenn ich kein Sechser hab. Was? Jetzt haben wir keine Codes mehr. Am ersten Tag kackt doch eh der Login-Server ab und kannst es nicht spielen. Genau das. Da bin ich gespannt. Der Bavarian Blood schreibt noch: Rockstar Games ist mit das letzte für mich, denen ich noch ein bissel vertrau, wenn's darum geht, wirklich ein Spiel zu machen, was gut ist. Red Dead 2 als Beispiel, immer noch heute zeitlos gut, genauso wie GTA 5. Das ist absolut richtig. Seitdem sind aber auch 6 Jahre vergangen. Wenn nicht sogar 7. Wann war Red Dead 2? Ich glaub 2018, Juni, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, Mitte des Jahres irgendwann. Seitdem sind auch 6, 7 Jahre vergangen. Und die Zeiten haben sich einfach ein bissel geändert, was das betrifft. Abwarten. Die haben auch schon Scheiße abgeliefert. So ist das nicht. Ich sag bloß die Remakes. Das muss ein absoluter Totalausfall gewesen sein. Gut haben sie nicht selber gemacht. Trotzdem sind sie verantwortlich. Ja? Genauso wie Blizzard. Sag bloß so Reinfälle wie das Warcraft 3 Remake, Reforged. Ja, leck mich am Arsch, du. Aber So ganz ausnehmen derf ich mich aa net. Ich spiel alle 2 Jahre, seit 20 Jahren mittlerweile, jedes WoW-Add-on. Mal mehr, mal weniger. Aber ich spiel's. Warum? Weil WoW draufsteht. Weil ich sehr viele tolle Erinnerungen damit verbinde und ja, deswegen kann ich schon verstehen, wenn man da schwach wird. Aber wenn ich ein paar dazu bring, please, aufhören zum Vorbestellen. Für sowas gibt's Leit wie mich, da wo's zumindest einmal am Anfang 1, 2, 3 Stunden einschauen kennst und zumindest sehst, es ist ein absoluter Fail, Alter, wer das kauft, der gehört droschen. Oder das auch noch sagt, das ist gut, der gehört droschen. Was dasselbe ist. Domi! Kann ich auch ändern? Nein, Schluss. Schluss. So, Black Ops 6 wird, glaub ich, auch sicher floppen. Weiß ich, kann ich nicht sagen. Wir werden auch Call of Duty wieder spielen. Das ist diesmal auch im Game Pass. Wirf ich nicht wieder 70 Euro da aus dem Fenster. Herzlichen Glückwunsch. Und ja, dann werden wir uns auf alle Fälle die Call of Duty Kampagne Ende Oktober anschauen. Und mit God of War spielen wir weiter. Ich würd sagen, so in 2, vielleicht 3 Wochen, einmal mitten im Oktober mal einen Freitag oder einen Samstag einhauen. Warum nicht? Die Woche drauf am Freitag dann Call of Duty und die Woche drauf ist dann Halloween. Ich bin mir noch nicht ganz sicher, ob wir uns da dann Until Dawn anschauen. Ich weiß noch nicht. Schauen wir mal. Kommt Frostpunk 2 bei dir? Ich hab's auf der Liste. Das war eigentlich am Mittwoch oder letzte Woche mal schnell gekommen. Es ist aber, glaub ich, noch nicht erschienen, oder? Ist schon da oder noch nicht? Weiß ich jetzt grad nicht. Ja, ist ja wurscht. Steht auf der Liste, kommt vielleicht irgendwann mal. Tät mich nämlich auch offstream stark interessieren. Das Eins war grandios. Gerald von Plätze, Habedritt, ich komm heit mal wieder in den Nachschau-Squad. Dann wünsch ich dem Nachschau-Squad, den sende ich einen frohen Gruß. So sieht's aus. Meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir schleichen uns jetzt. Ich muss jetzt schauen, ob ich noch M-Plus-Gruppen zusammenkrieg. Da können sich übrigens einmal in den Gaming-Schmerz Leit melden für M-Plus-Gruppen, falls bei mir die Leit voll sind oder bei mir Nachmittag, wenn ich nix zum tun hätt, keinen find, oder am Wochenende, glaub ich, am Samstag hätt ich jemanden gesucht und bei mir war keiner da und dann hab ich mal in Discord eingeschmerzt, da hab ich bloß zwei Leit gefunden. Ja, aber mindestens 600er Gear-Score, sonst nehm ich keinen mit. So. Vielen Dank fürs Zuschauen. Aus tiefst, from the bottom of my heart, Brudi. Vielen Dank für die ganzen Donations. Herzlichen Willkommenen an alle im Squad, neue Mitglieder und so, waren halt auch ein paar dabei. Danke für die ganzen Resubs, wie zum Beispiel der Löwensepp oder der Gerald von Plötze. Triple F mit Mods und FF nach Landau. FF zurück. Kuss auf die Nuss. Vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, warum das heute schon wieder so dermaßen eskaliert ist. Ich weiß nicht, was da los war, aber Dankeschön. Vielen, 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 vielen Dank. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Wir sehen uns am Mittwoch mit der Inscryption. Und ich werd mir, wenn's ein Scheiß ist, werd ich mir denjenigen aussuchen, der es mir empfohlen hat. Ich weiß nicht mehr, wer es war, aber den finde ich. Dann stiefel ich durch die Tür. Hashtag Triple F für die Moderatoren Strapse. Auf Wiedersehen. Hurry! Gute Nacht miteinander. Hashtag türlich, türlich, sicher. Türlich, türlich, alles klar. Türlich, türlich, sicher. Jetzt schaut's, was lang kommt.